Ja. Vielen Dank für die freundliche Begrüßung. Ich begrüße Sie zum ersten Live-Passagengespräch nach dem Lockdown. Nach dem Lockdown, nach der Pandemie kann man ja nicht sagen. Und ich begrüße natürlich auf der Bühne Geoffrey de la Gannerie, unseren Gast heute Abend, und Isolde Schmidt, die konsekutiv übersetzen wird. Das Format Passagengespräche, lassen Sie mich das kurz noch sagen, haben wir entwickelt, um unsere Ideen nicht nur mit Büchern oder über Bücher oder über das Medium Buch zu verbreiten und zu präsentieren, sondern um eben einen weiteren Raum für diese Ideen zu schaffen. Im besten Fall ergänzen sich beide oder befruchten sich sogar auch. Isolde Schmidt und ich, wir sind Veteranen dieser Passagengespräche. Wir haben das schon sehr oft gemacht vor dem Lockdown, seit vielen Jahren, in Berlin, Hamburg, Zürich, auch in Wien. Immer ist die Idee oder immer ist unser Ziel, Ihnen die Gedankenwelt unserer Autoren in dieser Gesprächsform, die vielleicht zugänglicher ist oder die manchmal zugänglicher ist als die Bücher der Autoren, in dem Fall nicht, näher zu bringen. Das ist natürlich auch heute Abend unsere Aufgabe, die Aufgabe von mir und Isolde eigentlich, Ihnen die Gedankenwelt von Geoffrey de la Gannerie näher zu bringen. Wir haben nicht nur andersrum. Unser neuer hier im Schauspielhaus Wien waren wir noch nie. Das ist unser neuer Kooperationspartner. Wir kennen uns ja noch nicht lange, aber wir haben eine sehr gute Zusammenarbeit gehabt. Alles war wohlwollend und unkompliziert. Das ist auch nicht immer der Fall. Frau Luzi Ortmann, die Sie gerade gesehen haben, Thomas Schweigen und Matthias Riesenhuber haben wirklich sich sehr bemüht, dass das einfach und gut über die Runden geht, die Vorbereitung. Wir danken auch dem Institut Français, ich hoffe, da ist jemand da heute, die die Veranstaltung unterstützt haben. Ich meine, damit Sie wissen, dass wir uns bedanken. Und natürlich möchte ich nicht vergessen, dem Passagenteam zu danken. Man glaubt gar nicht, wie viel Arbeit so eine Vorbereitung für 2 Stunden ist. Und da besonders Alexandra Reininghaus, Martin Born, Benedikt Püritmeier und Luca Homburg, die direkt an der Vorbereitung gearbeitet haben. Unser Gast ist genauso neu wie der Kooperationspartner, mit ihm also als Passagengast. Er ist Soziologe und Aktivist und großgeschrieben, das ist ganz wichtig bei ihm. Weil Sie werden das im Laufe des Gesprächs bemerken. Es wird immer wieder Thema sein, wie seine Arbeit als Aktivist oder seine Aktivitäten als Aktivist seine theoretische Arbeit beeinflussen. Das ist natürlich auch ein Thema gewissermaßen über dieses enge Projekt hinaus, für Wissenschaftler, für Intellektuelle und umgekehrt natürlich auch für Aktivisten. Wie weit ist eigentlich Reflexion und Theorie wichtig für Sie? Die Themen sind in seiner Arbeit vorhanden. Er ist sicher er hat an der École Normale Supérieure de Cachan studiert, das muss ich auch noch sagen, jetzt Kurzbiografie. Und dann an der École des Hautes Études en Sciences Sociales à Paris. Und seit 2013 ist er Professor für Philosophie an der École Nationale Supérieure d'Art à Cergy. Die Schwerpunkte seiner Arbeit liegen auf der politischen Philosophie, der kritischen Theorie und der Rechtssoziologie. Könnte man sagen, in der Logik heißt auch sein neuestes Buch Das politische Bewusstsein. Er hat schon er sieht ja jung aus, er ist auch jung, er hat für das junge Alter schon sehr viele Bücher, ich weiß gar nicht wie viel,
publiziert. 3 davon gibt es auch bei Passagen. Also ich glaube, seit 6 oder 7 Jahren arbeiten wir zusammen. Für uns ist es, also ist eine, wer Passagen kennt, weiß, dass wir mittlerweile verschiedene Generationen der französischen Theorie bei uns haben und wir freuen uns eigentlich darüber, dass wir diesen Entwicklungs- und Erneuerungsprozess, bei dem ja viele unserer Autoren auch Referenzautoren sind, das können Sie in den Büchern auch sehen, begleiten dürfen und auch im deutschen Sprachraum bekannt machen können. Die Kritik, die These des Buches, das politische Bewusstsein, ist, dass das politische Bewusstsein auf verzerrenden Fiktionen und Mystifikationen beruht. Und zwar gleichermaßen auf der Seite der Machthaber, also Macht wird noch eine Rolle spielen, als auch auf der Seite der Kritiker dieser Macht. Das ist, und wenn das ein Problem ist, dann wird es ein Problem für beide Seiten sein. Das sollte man im Kopf behalten. Dennoch den Machthabern verhelfen, das wird dann die These sein, verhelfen diese Mystifikation zur Durchsetzung und Bewahrung ihrer Macht. Aber den Kritikern dieser Macht verstellen sie den Zugang zu den realen Verhältnissen, wie auch immer man das jetzt auffasst, und erschweren damit natürlich die Durchsetzung ihrer Ziele. Und daraus folgt für La Gagnerie, dass wir unser Verständnis vom Staat, vom Recht, vom Gesetz verändern müssen und ihre wahre Natur begreifen müssen, um erfolgreich linke Politik machen zu können, die sich nicht von den Machtverhältnissen, zu dem auch dieses politische, mystifizierende politische Bewusstsein gehört, blockieren lassen. Okay, lange Einleitung, kurzer Sinn. Fangen wir an, dass nicht nur ich heute Abend arbeiten muss. Die Frage, die sich hier natürlich anschließt, ist, kann man einfach eine Darstellung dieser Mythen der politischen Philosophie geben? Also dieses Feld des Politischen, also einfach dem Publikum erklären, wie das gemeint ist. Und inwiefern diese Mythen die linke Politik behindern. Pardon. Bonjour. Donc je parle en français et Isolde traduit ce que je dis. Je veux d'abord évidemment remercier infiniment Peter, Alexandra, toute l'équipe de Passagen du Schauspielhaus et de l'Institut français pour avoir rendu possible cette discussion et dire à quel point je suis très heureux et très honoré d'être là devant vous qui êtes venus nombreux. Also vielen Dank schon einmal an alle. Ich zähle jetzt nicht alle auf, da verlieren wir jetzt nur mal Zeit. Und ich habe es mir auch gar nicht gemerkt, aber er bedankt sich jetzt mal bei allen. Und es gibt eben, er wird Französisch sprechen, wir machen eine Übersetzung dann. Alors, pour répondre à la première question, je dirais que c'est vrai qu'il y a un rapport toujours chez moi entre l'idée de la vie et l'idée de la pensée et d'essayer d'articuler dans le discours théorique des choses que je ressens personnellement et individuellement. Et le point de départ du livre, il se situe dans l'idée selon laquelle il existe un décalage fondamental entre la manière dont on parle politique dans l'espace public, dans l'espace intellectuel et dans l'espace militant, et ce qu'une observation minimale de la réalité des faits impose de voir. Also zuerst einmal finde ich gehe immer mal von dem aus, was ich empfinde, also von den Ideen, von Leben, von Gedanken und so weiter. Und der Anfang dieses Buches beruht eigentlich auf der Feststellung oder auf der Vorstellung, dass es einen fundamentalen Unterschied gibt zwischen der Art, wie Politik gemacht wird, wie über Politik gesprochen wird, wie Politik diskutiert wird und der Art der Realisierung und der Beobachtung der Realität. Quand les gens parlent de politique, on a l'impression qu'une forme de malédiction s'abat sur eux. Et ces gens, ça peut être aussi bien des militants, des gouvernants, des gouvernés, des intellectuels critiques, des hommes d'État, par lesquels ils vont recourir à des fictions, à des abstractions homogénéisantes, plutôt que de dire la réalité.
Et il y a quelque chose dans notre vocabulaire politique qui est fondé sur l'idée de mystification. Und die Geschichte ist, dass sobald man hört, dass jemand über Politik spricht, hat man das Gefühl, als ob da ein Fluch über alle hereinbricht. Und zwar über alle gleichermaßen, die über Politik sprechen, über Staatsmänner, über Aktivisten, über Kritiker, über alle anderen. Und dass es dann auf eine Art dass da auf einmal eine Art von Fiktion entsteht, eine Art von Abstraktion, wo jede Realität völlig fehlt. Par exemple, un soir d'une élection, en France, en Allemagne, on va dire le peuple français a élu Emmanuel Macron président de la République. Et moi, je suis derrière ma télé et je me dis, moi je suis français et j'ai pas voté pour Emmanuel Macron. Donc pourquoi est-ce qu'on va dire que le peuple, cette abstraction vide de sens, aurait voté pour Emmanuel Macron ? Et puis, quelques années après, vous allez avoir des manifestations dans la rue, comme les Gilets jaunes ou comme Nuit debout, où on va dire c'est le peuple qui est dans la rue contre les gouvernances et la souveraineté populaire qui s'en prend à l'oligarchie. Et il suffit pourtant de faire une sociologie de qui est là et qui n'est pas là. Il suffit de voir le fait que c'est toujours très peu de gens qui manifestent pour prendre en compte que ce n'est pas le peuple qui est dans la rue, mais c'est une petite partie de la population qui, au lieu de se présenter dans sa singularité, recourt à des fictions abstraites pour se légitimer politiquement. Nehmen wir jetzt mal an, es gibt Wahlen. Es gibt Wahlen in Frankreich, es gibt Wahlen in Deutschland. Irgendwer sagt dann einmal im Fernsehen durch, das französische Volk hat Macron zum Präsidenten gewählt. Ich sitze dann vor meinem Fernseher und wundere mich, was ist jetzt eigentlich das französische Volk? Vielleicht habe ich Macron gar nicht gewählt. Und wenn das Volk dann irgendwann einmal Demonstrationen macht und auf die Straße geht, Gilets jaunes zum Beispiel oder andere, dann sagt man, das Volk demonstriert gegen die Regierung zum Beispiel. Und dann muss man sich mal ansehen, wer ist denn jetzt eigentlich da oder wer ist denn jetzt eigentlich nicht da. Und wenn man dann sieht, wer das Volk ist, dann stellt man natürlich fest, das ist eigentlich nur ein kleiner Teil von Personen. Das Volk ist nicht in seiner Ganzheit da und somit, was ist eine Fiktion? Das Volk ist eine Fiktion. Alors, il est tout à fait normal que les acteurs spontanés recourent à des catégories mystificatrices pour penser leur expérience. Mais ce qui est frappant, c'est que l'usage de ces mythes se propage aussi dans ce qu'on présente comme la théorie politique. Et par exemple, si vous lisez Habermas, qui va dire que le droit est fondé sur des opérations intersubjectives de construction d'une rationalité juridique, moi, je me dis toujours, mais est-ce qu'il a déjà vu un débat à l'Assemblée nationale ? Est-ce qu'il a déjà vu la violence des affrontements politiques ? Est-ce qu'il a déjà vu des débats juridiques qui se sont passés ? Est-ce qu'il a déjà vu un préfet prendre un arrêt d'expulsion d'un migrant ? Quand vous avez John Rawls qui va dire que les élections sont un moment dans lequel on sélectionne les opinions les plus raisonnables, on se dit comment est-ce qu'on peut dire une phrase comme ça quand on a une approche ne serait-ce que minimalement sociologique des opérations électorales, de l'abstention, de l'accès à l'espace public, de l'accès aux médias. Quand vous avez Hannah Arendt qui va dire que l'espace démocratique, c'est l'espace où des citoyens libres et égaux agissent de concert, agissent ensemble pour produire un vivre en commun. Je me dis, vivre en commun, qu'est-ce que ça veut dire ? Qui vit avec qui est libre et égaux dans les sociétés qu'on connaît ? Et donc, on a ce sentiment que, y compris dans ce qui devrait être le domaine de l'élaboration, de la réflexion, les penseurs reproduisent eux aussi des formes de mystification au lieu de les détruire. Und dann ist es natürlich normal, dass die Leute versuchen, ihre Erfahrungen in irgendeiner Art von mystifizierenden Kategorien auszudrücken. Aber was erstaunlich ist, dass in der politischen Theorie das dann genauso passiert, dass diese Mystifikationen genauso auftreten. Wenn Sie zum Beispiel Habermas sagen, der zum Beispiel sagt, das Recht basiert auf einer Rationalität, auf einer juristischen oder einer rechtlichen Rationalität. Oder dann frage ich mich, haben diese Leute schon jemals zugeschaut, wie es im Parlament zugeht, also was da für Diskussionen sind? Haben Sie jemals irgendeiner politischen Debatte zugehört? Haben Sie schon jemals zugesehen, wenn ein Präfekt zum Beispiel eine Ausweisung oder Wegweisung von einem Immigranten durchführt oder so? Oder zum Beispiel Rawls hat zum Beispiel auch gesagt, dass Rawls, il a dit que que les élections sont un moment de sélection des opinions les plus raisonnables. Dass die Wahlen ein Moment des Ausdruckes der Wahl sind, die am vernünftigsten ist. Und dann frage ich mich, wie kann er sowas eigentlich sagen? Und es gibt dann zum Beispiel, dann gibt es diese Räume des Zusammenlebens und so weiter. Also wenn ich mir das alles anschaue, dann wundere ich mich, dann habe ich wirklich den Eindruck, dass diese Mystifikationen nicht nur auf der Straße passieren, sondern auch bei den Denkern.
Et donc, je conclus. Und ich mache da jetzt mal eine Schlussfolgerung. Quand on pense la politique dans notre monde, on pense par fiction. Il y a une très très belle... Ja, also wenn man die Politik in unsere Welt stellt, dann denkt man in Fiktionen. Et il y a une très belle théorie de Foucault, de Michel Foucault, quand il dit quand on veut analyser un espace discursif, il ne faut pas se concentrer sur les désaccords, comme on le fait spontanément, ethnographiquement, on se concentrer sur quoi on débat, quelles sont les différences. Il faut se concentrer sur ce dont les gens ne débattent pas. Il faut se concentrer sur précisément ce dont on ne discute pas. Et c'est comme ça qu'on peut faire la généalogie d'une discursivité de ce qu'il appelle une épistémée. Und die Geschichte ist, dass zum Beispiel Foucault gesagt hat, wenn man eine Debatte analysieren will, dann sollte man sich nicht auf das konzentrieren, wo die Leute nicht übereinstimmen oder wo sie eben ihre verschiedenen Streitpunkte haben, sondern man sollte sich auf das konzentrieren, worüber nicht gesprochen wird. Und donc, de quoi on parle pas Et que c'est ce consensus qui fonde la nature d'une épistémée politique. Und dass dieser Konsens die Natur eines politischen Episteme begründet. Et je pense qu'on vit aujourd'hui dans une épistémée politique avec un nombre très restreint de catégories que tout le monde manie, que tout le monde utilise. Et c'est très étrange que la politique, qui devrait être le lieu de la dissidence, de l'invention, de la raison, soit en fait un lieu d'appauvrissement du vocabulaire, où avec 10 notions, le citoyen, la démocratie, la délibération, la souveraineté populaire, la volonté générale, le contrat social, vous pouvez reconstruire à peu près l'ensemble des positions qui pourraient être prises de la gauche radicale à l'extrême droite. Es ist wirklich erstaunlich, dass wir heute in einer Zeit leben, wo wirklich diese ganzen Kategorien, die Anzahl der Kategorien unglaublich zusammenschrumpfen und dass die Politik, die eigentlich ein Ort der Erfindung sein sollte, wo neue Dinge geplant werden, wo es interessante Ansätze gibt, in Wirklichkeit ein Ort sind, wo es sozusagen zu einer Verarmung dieses ganzen Vokabulars kommt, wo man sich dann auf ganz wenige Begriffe einigt, wie Demokratie, Gesellschaftsvertrag oder der Wille des Volkes und so weiter und so fort. Du hast Habermas erwähnt. In dem Buch beschränkst du dich aber nicht auf die Kritik von Habermas, sondern eigentlich du gehst durch die ganze politische Theorie von rechts bis links, kann man sagen, von Carl Schmitt, über Habermas zu Chantal Mouffe, Ernesto Laclau, Judith Butler, Giorgio Agamben, also auch die Ikonen der Linken. Vielleicht kann man noch mal präziser formulieren, was der gemeinsame Fehler ist. En fait, effectivement, le but du livre, il est de clore le cycle de la théorie politique. Et au fond, l'idée du livre, il est de dire qu'il faut ramener la théorie politique à la théorie des pouvoirs et des interactions sociales, et qu'il n'existe pas une autonomie de la politique par rapport aux autres sphères de la vie sociale et individuelle. Also, das Ziel des Buches, es geht schon mal darum, die politische Theorie abzuschließen, abzurunden, und die Grundlage dieses Buches ist es, dieses Auseinanderklaffen der politischen Theorie mit der Machttheorie darzustellen und zu zeigen, dass es keine Unabhängigkeit gibt in der Politik. L'idée de théorie politique, elle est fondée sur un dualisme ontologique, c'est-à-dire que nous serions doubles. Nous serions d'un côté des individus avec des propriétés sociales, sexuelles, raciales, économiques, etc., dans la sphère privée. Et puis il y a quelque chose de nos vies qui échapperait à ce domaine, où tout d'un coup nous serions des citoyens dans une communauté qui aurait une autre forme de rationalité.
Also die Idee besteht darin, dass die politische Theorie davon ausgeht, dass wir sozusagen Doppelwesen sind. Auf der einen Seite gibt es die Privatsphäre, auf der anderen Seite die politische Sphäre. In der privaten Sphäre sind wir dann angeblich irgendwelche Wesen, die sozusagen irgendwelche Vorlieben haben, soziale Wesen, Wesen mit einer bestimmten sexuellen Orientierung, Rasse, wirtschaftlicher Aspekt und so weiter. All das gehört in die Privatsphäre. Und dann wird angenommen, dass wir auf der anderen Seite Bürger und Bürgerinnen sind, die irgendeine bestimmte Funktion, einen bestimmten Platz in dieser politischen Theorie einnehmen. C'est pour ça que la théorie politique est fondée sur un ensemble conceptuel autonome avec des catégories comme citoyenneté, démocratie, délibération, droit, État, etc., qui sont en fait des substances qui ne seraient valables que sur le plan politique et qui seraient en excès ou en rupture avec nos appartenances sociales et identitaires. Und daher ist diese Tatsache entstanden, dass die politische Theorie davon ausgeht, dass es eine ganze Art von Konzepten gibt, eine ganze Menge von Konzepten, denen zufolge wir Bürger oder Bürgerinnen sind oder eine bestimmte oder Demokratie oder dass es so etwas gibt eben wie Diskussionen, politische Diskussionen, das Recht und so weiter, deren Substanz, die Substanz all dieser Begriffe nur in der politischen Sphäre da ist. Und da gibt es dann einen Bruch im Vergleich zum Privatdasein dieser Menschen. Ce geste de construction d'une rationalité politique qui doit être en excès par rapport à la rationalité sociale, elle est la fondatrice de l'idée de théorie politique. C'est comme ça que Carl Schmitt fonde l'idée d'une théorie politique, c'est comme ça que Mouffe et Laclos fondent l'idée d'une théorie politique, c'est comme ça que Habermas fonde l'idée d'une théorie politique contre le réductionnisme sociologique. Et donc le livre, il essaye d'affirmer qu'il y a un combat à mener entre les doctrines autonomistes, c'est-à-dire qui veulent autonomiser la politique du social et de l'économie, et moi, la doctrine que j'appelle réductionniste, c'est-à-dire qui veut réduire la politique et les entités comme l'État, le droit, la manifestation, à leur vérité socio-économique. Und es gibt also diese beiden Bereiche, die politische Rationalität und die soziale Rationalität, und Personen wie Carl Schmitt oder Habermas oder Chantal Mouffe haben da gearbeitet in dieser politischen Theorie, und ich finde aber, dass es hier auf der einen Seite diese Geschichte gibt mit dem Staat und auf der anderen Seite den Reduktionismus, und ich finde, da ist ein Kampf, den man zu führen hat. Auf der einen Seite gibt es die das Ganze unabhängig machen wollen, und auf der anderen Seite diejenigen, die sozusagen den Staat und all die anderen Dinge auf das reduzieren wollen, was sie sind. Je finis. Nous ne sommes pas doubles. Nous ne sommes pas dédoublés. Nous ne sommes pas mutilés. Nous sommes ce que nous sommes et il n'y a pas d'au-delà. Il n'y a pas quelque chose au-delà de ce que nous sommes qui s'appellerait la politique. La politique se réduit à ce que nous sommes, et à partir de ce moment-là, dès que vous pensez la politique, dès que vous pensez que quelque chose comme la politique existe, vous basculez nécessairement dans la mystification. Und ich finde aber, dass wir nicht Doppelwesen sind. Wir sind nicht Wesen, die in einem und im anderen Bereich existieren. Wir sind sozusagen nicht verstümmelt, und das ist der Grund, warum wir, wenn wir von Politik sprechen, die Politik auf das reduzieren müssen, was wir sind, und es kann nicht sein, dass wir dann andere sind in dem einen wie in dem anderen Bereich. Wenn du jetzt alles anders machst als die von Carl Schmitt bis Habermas, Chantal Mouffe, Agamben, wie kommt das? Ich meine, das ist ja... Also ich will darauf hinaus, hängt das mit deinen Erfahrungen als Aktivist zusammen, und sagst du, all diese Theoretiker, wie du es vorhin angedeutet hast, haben eigentlich keine Ahnung vom wirklichen Leben und entwickeln solche Theorien. Und wenn das die richtige Spur ist, kannst du das näher beschreiben, welche Erfahrungen dann
einen Soziologen ergeben, der das alles umschmeißt und anders macht. Ok, c'est une très bonne question. Sehr gute Frage. Moi d'abord, personnellement, je suis un addict à la vérité. Also erstens mal, ich bin wirklich ein Fan der Wahrheit. Et je crois que, en l'occurrence, ça c'est un livre que moi je présente comme un livre descriptif, c'est-à-dire Und ich finde, dieses Buch ist eine Beschreibung, ein beschreibendes Buch. Vraiment d'essayer de décrire la vérité de notre condition politique que j'ai trouvée dans aucun livre. Und ich finde, wir sollten hier wirklich die Wahrheit unserer politischen Bedingungen oder Lage darstellen. Und das habe ich in keinem anderen Buch gefunden. Par exemple, au lycée, vous, moi, on a tous fait la théorie du contrat social. Wir haben zum Beispiel ja alle in der Schule so die Theorie des Gesellschaftsvertrages durchgenommen. Et donc les profs voulaient nous faire croire que Professeur- l'appartenance politique était fondée sur un consentement. Und die Professoren behaupten ja, dass sozusagen unsere politische Zugehörigkeit auf einer Zustimmung beruht. Alors qu'en fait, la politique est peut-être la seule forme d'appartenance, l'État en tout cas, pardon, l'État est peut-être la seule forme d'appartenance que nous ne choisissons jamais. Nous sommes jetés au monde. Und ich finde, dass der Staat in Wirklichkeit vielleicht die einzige Form der Zugehörigkeit ist, die wir nicht wählen. Wir werden da reingeboren. Nous recevons des papiers alors que nous ne pouvons même pas parler, que nous ne connaissons pas la langue, que nous n'avons rien demandé, et un ordre juridique s'impose à nous et nous dit si tu n'obéis pas, tu vas en prison. Und wir kriegen da Papiere ausgestellt, unsere Dokumente, obwohl wir sie gar nicht verlangt haben, zu einem Zeitpunkt, wo wir noch überhaupt nicht uns ausdrücken können. Wir kriegen eine Rechtsordnung übergestülpt, der wir gehorchen müssen, oder wir gehen ins Gefängnis. D'autant plus Umso que mehr. on peut toujours quitter les pouvoirs qui s'abattent sur nous dans la vie, l'entreprise, la famille, la région, on peut toujours divorcer, on peut toujours partir. Man kann ja sagen, dass die ganzen Dinge, die da über uns ins Leben hereinbrechen, wie eine Ehe, eine Firma und sonstige sämtliche andere Zugehörigkeiten, die kann man alle verlassen. Man kann austreten aus der Kirche, man kann sich scheiden lassen, man kann alles Mögliche machen. Et la seule forme de pouvoir à laquelle nous sommes prisonniers malgré tout, sans avoir jamais le droit de faire sédition, c'est l'État. Das Einzige, was wir nicht abschütteln können, die einzige Macht, die immer bei uns ist der Staat. Donc, si on veut penser l'État réellement, il faut un vocabulaire de la capture, de la prise d'otage, de l'enfermement, de la dépossession. Und das heißt, wenn ich den Staat wirklich denken will, dann muss ich da mit Vokabeln arbeiten wie Einkerkerung, Machtübernahme, Übergriffigkeit und sonstige Dinge in dieser Art. Et ça, c'est des mots que vous trouvez dans aucun théoricien politique. Und das findet man nirgends bei den politischen Theoretikern. Et le livre, en fait, l'envie d'écrire le livre, il est né de mon activisme avec le comité Adama. Und ich habe dieses Buch gerne wollte ich schreiben. Die Lust, dieses Buch zu schreiben, kam, weil ich Aktivist war bei Komitee Adama. Adama. Donc, Adama Traoré est un jeune homme qui a été tué par la police en 2016 en France. Das war ein junger Mann, der 2016 von der Polizei in Frankreich getötet wurde. Und da gab es dann so eine Bewegung. Et je me souviens, j'étais en train d'écrire le livre précédent qui s'appelait L'art de la révolte, qui était sur les lanceurs d'alerte, sur Snowden, Assange et Manning. Und ich war gerade damals dabei, ein anderes Buch, das vorhergehende Buch zu schreiben, L'art de la révolte. Et dans ce livre, je parlais de démocratie. Je disais, nous vivons en démocratie, il y a des limites, mais nous vivons en démocratie. Und damals habe ich geschrieben in diesem vorhergehenden Buch, es gibt zwar Grenzen für die Demokratie, aber immerhin, wir leben in einer Demokratie. Et un jour à la radio, Assa Traoré, qui est la sœur d'Adama Traoré, et qui incarne aujourd'hui la force la plus puissante du mouvement antiraciste et contre la violence policière en France. Und die Schwester von diesem Mann, Elisabeth Traoré, Assa Traoré, die hat einmal im Radio gesprochen. Das ist übrigens diejenige, die da so wirklich diese ganze Bewegung weiterbringt. Elle dit, nous vivons en antidémocratie. Und die hat gesagt, wir leben in einer Antidemokratie. Ce que nous vivons, c'est le contraire de la démocratie. Was wir erleben, ist das Gegenteil von der Demokratie. La France est une dictature. In Frankreich ist eine Diktatur. Si on regarde ce que subit ma famille, Wenn wir uns ansehen, was meine Familie si on hier regarde ce que subit mitmacht mon quartier, und was da in meinem Viertel sich abspielt si on regarde ce qu'a subi mon frère, und was man sich ansieht, was mein Bruder nous vivons en erlebt hat, dictature. dann muss man sagen, dass wir in einer Diktatur leben. Alors je me suis dit, Dann habe ich est-ce mir que je gedacht, suis complètement à côté du réel? bin ich absolut völlig neben der Realität. Est-ce que le point de vue que moi j'ai comme garçon blanc, bourgeois, intellectuel n'est Ist pas... ouais. mein Standpunkt als weißer, intellektueller junger Mann,
me conduit à avoir une représentation totalement fausse des opérations du pouvoir. Führt die dazu, dass ich mir eine vollkommen falsche Vorstellung von der Macht mache. Et de fait, quand on lit ensuite beaucoup de traditions de pensée noire, soit Webb Du Bois, soit le Black Panther Party, soit aujourd'hui les activistes sur la question policière. Und wenn man dann zum Beispiel diese verschiedenen schwarzen Bewegungen, Black Panther oder andere Bewegungen anschaut oder liest, dann stellt man Folgendes fest. Ce sont des gens qui vont dire que les Noirs dans les quartiers populaires ne vivent pas dans des États démocratiques, mais soit dans des États policiers, soit dans des situations coloniales. Dann wird man feststellen, dass Schwarze, die in bestimmten Vierteln leben, sagen, dass sie entweder in einer Art von Polizeistaat leben oder unter Kolonialverhältnissen. Et toutes ces situations sont faites dans les formes qu'on appelle démocratie, par des juges, par des magistrats, par tout ce qu'on appelle normalement l'état de droit. Und all diese Situationen entstehen innerhalb eines Rahmens einer Demokratie und innerhalb eines Rechtsrahmens im Rechtsstaat unter der Aufsicht von bestimmten Richtern, Präfekten und Polizisten. Et donc je me suis dit, de fait, par exemple, Und da habe ich mir dann gedacht, Habermas, dans Rawls, vous ne voyez jamais un policier. Vous ne voyez jamais un policier. Sieht man niemals einen Polizisten. Il ne parle jamais d'une arrestation. Man spricht nie von einer Festnahme. Il ne parle jamais d'une perquisition. Niemals, dass irgendwie eine Hausdurchsuchung stattfindet. Il ne parle jamais d'un passage à tabac par la police. Oder zum Beispiel, wenn die Polizei jemanden da mal verprügelt. Das wird niemals erwähnt. Et donc mon idée a été de dire, en fait, ils créent une image fictive de la politique parce qu'ils partent de l'idée de l'intersubjectivité. Und deswegen habe ich mir gedacht, sie schaffen hier eine Idee einer fiktiven Politik, weil sie von einer Intersubjektivität ausgehen. Alors que peut-être ce serait plus intéressant de prendre comme point de départ de la théorie politique l'homme arrêté par la police. Wohingegen es, glaube ich, vielleicht interessanter wäre, überhaupt von einem Mann auszugehen, der von der Polizei verhaftet wird. Il y a une belle phrase de James Baldwin, l'écrivain américain, qui dit « Si vous voulez savoir dans une société s'il y a de la justice, Und James Baldwin hat einmal gesagt, wenn Sie wissen wollen, ob es Gerechtigkeit in einer Gesellschaft gibt, il ne faut pas demander au juge ou au président de la République, dann sollte man nicht die Richter oder den Präsidenten der Republik fragen, il faut demander aux clochards, dann müssen wir die Obdachlosen fragen, aux portoricains, die Puerto Ricaner, aux noirs, die Schwarzen aux femmes, und die Frauen aux homosexuels. und die Homosexuellen. Donc partir de ceux qui sont confrontés à la police pour penser un concept de droit. Also das heißt, man muss von denen ausgehen, die in Kontakt mit der Polizei kommen, um dieses Konzept denken zu können, ein Rechtskonzept denken zu können. Et en fait, faire du criminel, de l'anarchiste, du braqueur, du délinquant, le point de départ d'une théorie de la violence d'État. Und dann müssten wir von denen ausgehen, von den Einbrechern, von den Kriminellen und so weiter, und müssten da ausgehen, um dann pour faire une théorie, de la violence d'État. Um eine Theorie der Gewalt des Staates zu erstellen. Et la question politique devient alors, qu'est-ce que veut dire être pris malgré soi dans un ordre que les autres nous imposent à travers de la contrainte policière? Und die Frage, die wir uns jetzt stellen müssen, heißt, was heißt es für uns, in so einem Machtsystem zu leben, wo wir mit der Polizei konfrontiert sind und das, obwohl wir unsere Zustimmung nie dazu gegeben haben. Jetzt würde ich mal eine Behauptung aufstellen. Ich denke, ich weiß nicht, ob Habermas schon eine Verhaftung gesehen hat, aber ich glaube, Laclau und Muff haben das in Argentinien gesehen. All diese, zumindest die linken Theoretiker, Agamben, beanspruchen ja genau für die Leute zu sprechen, für die Leute. Sie sind nicht die Leute, aber sie sprechen für die Leute und sie motivieren ihre Theorie durch diese Parteien, also für die Leute, die du genannt hast, ja, die Migranten, die Arbeiter, wer auch immer in dieser Gesellschaft Objekt dieser Behandlung durch den Staat ist. Wenn man das akzeptiert, dann muss man doch weiter fragen, wie kommst du dazu, eine andere, oder wie kommst du jetzt zu diesem anderen Blick? Ist das zu einer anderen Sprache? Du verwendest ja andere Kategorien, du sagst, glaube ich, auch mal, man muss dieses komplexe theoretische Gebäude reduzieren und vereinfachen. Das würde ja auch dementsprechend
Man könnte ja auch sagen, das würde sich auch der Sprache derer annähern, die eben vom Staat so behandelt werden. Wie kommt man zu dieser anderen Sprache, wenn man nicht der andere ist? Du willst ja, ich meine, das ist ja das alte Problem, für die Intellektuellen sprechen, für die Arbeiterklasse, für die Benachteiligten. Was ist anders bei dir? Wie kommst du zu einer anderen Sprache oder zu einer anderen Position in dem? Das ist auch, ich glaube, ich würde mal so sagen, viele wünschen sich das, ja, aber moi, je pense que c'est une question. Je répondrai peut-être de deux manières. Ich glaube, ich werde auf zwei verschiedene Arten antworten. Je pense que dans les gens que tu as cités, comme Judith Butler, comme Chantal Mouffe et Laclos, Also die ganzen Leute, die du jetzt zitiert hast, qui sont Chantal des Mouffe und amis, so weiter. et qui sont de Laclos est mort, mais Chantal Mouffe et Judith Butler sont des amis et des gens que je lis beaucoup et que j'estime énormément. Das sind Leute, die ich sehr viel lese und die ich natürlich, manche sind Freunde und die ich sehr schätze. Je dirais qu'il y a peut-être deux choses Ich glaube, da gibt es épistémologiquement qui me zwei distinguent. Dinge, die mich auf epistemologischer Ebene unterscheiden. D'abord, je dirais que Erstens mal peut-être j'ai tort, mais je pense que au denke fond, ich, dass vielleicht habe ich Unrecht, aber elles ont un problème avec l'idée de porte-parole. dass sie vielleicht ein Problem haben mit der Vorstellung eines Sprechers, also C'est- Sprecher für jemanden zu sein. C'est-à-dire qu'au fond, Im Grunde l'objectif final d'une pensée politique est celle d'une forme d'immanence pure. Ist das Ziel eines politischen Denkens eine Immanenz, eine weitere Immanenz, Dans lequel un peuple ou une souveraineté populaire se constitue Wo sans être accaparé par un appareil d'État ein surplombant. Volk sich konstituiert, ohne jetzt von einem Machtapparat des Staates hier eingeengt zu werden. Et que, au fond, l'idée de la politique telle qu'elle le Im conçoive, c'est Grunde- d'accompagner le développement de demandes sociales préalables. Die Idee dieser Politik besteht darin, diese sozialen Ansprüche zu begleiten. Donc un Das war point de vue im qu'on peut Vorhinein appeler un peu spontanéiste, ou en tout cas où l'intellectuel se met un peu en retrait par rapport aux luttes et aux paroles spontanées. Qui se met en retrait? L'intellectuel. Ja, der Intellektuelle geht dann vielleicht sozusagen ein bisschen auf Distanz Ja. zu diesen Forderungen. Et moi, je suis d'une tradition bourdieusienne, Und ich komme aus der Bourdieu-Tradition, ouais, qui pense qu'au contraire, la rupture avec le sens commun wo man glaubt, dass der Bruch wirklich mit dem allgemeinen Denken et le savoir sociologique, und das soziologische Wissen et donc la capacité à contredire un mouvement qu'on soutient, und damit die Fähigkeit, einer bestimmten Bewegung zu widersprechen et à remettre en question les catégories qu'il utilise pour se constituer, und die Kategorien in Frage zu stellen, die verwendet werden, um konstituierend da zu sein, est une nécessité absolue pour la politique et la vérité en vérité. absolut notwendig für die Politik und auch für die Wahrheit sind. Par exemple, quand Zum j'ai écrit Beispiel- sur Edward Snowden, Wenn ich über Edward Snowden schreibe, lui disait je suis un patriote qui désobéit. hat er zum Beispiel gesagt, ich bin ein Patriot, der ungehorsam ist. Et moi, dans mon livre L'art de la révolte, je dis non. Je Und dis tu te in meinem Buch habe ich gesagt, nein, stimmt nicht. Tu n'es pas un désobéisseur Du bist nicht et tu n'es pas einer, un patriote. du bist weder einer, der ungehorsam ist, noch bist du ein Patriot. Tu es un fuyard Du bist einer, der flüchtet et où on peut même reprendre une catégorie belle de Derrida, un voyou. und ein Voyou, also ein Gauner, wenn ich jetzt mal in Kategorien von Derrida sprechen will. Positivement. Hein. Also positiv gesehen, ja. Oui. Quand Assa Traoré ou les mouvements anti-police émergent en France, ils vont utiliser la catégorie de violence policière, contre les violences policières. Und Traoré hat sozusagen von der Kategorie der Polizeigewalt gesprochen, als sie diese Bewegung gegründet hat gegen Rassismus. Et par exemple, moi, je vais dire que la catégorie de violence policière est une catégorie qui n'est pas pertinente Und intellectuellement. ich habe gesagt, dass diese Kategorie der Polizeigewalt nicht etwas ist, was zutreffend ist. Parce que par définition, la police, c'est la violence. Weil aus der Definition heraus Polizeigewalt ist, also Polizei
Abstand, Gewalt Et ist. donc, si on isole un certain nombre d'actes qu'on appelle violences policières, Und wenn man da bestimmte Akte isoliert, die Polizeigewalt sind, ça veut dire qu'on déviolentise tout le reste du travail de la police. dann heißt das, dass man dem Rest der Arbeit der Polizei Gewalt abspricht. Et on ne parle pas de violence policière quand un trafiquant de drogue est arrêté chez lui, mis à nu, menotté et son appartement saccagé par la police. Und dann kann man auch eigentlich nicht mehr von Gewalt sprechen, wenn die Polizei irgendwo eindringt und dann jemanden fesselt, ihm die Handschellen drauf gibt und so weiter und so fort. Also irgendeinen Drogensüchtigen oder sonst was. Donc la violence policière, c'est une tautologie. Also das ist eine Tautologie, Polizeigewalt. Donc ça, c'est des exemples de contestation par l'intellectuel des catégories spontanées du mouvement social. Das ist also so ein Beispiel für die Infragestellung von Kategorien der sozialen Bewegungen. Et donc, par exemple, moi, quand un rassemblement politique comme les Gilets jaunes ou comme Nuit debout va dire « nous sommes le peuple », Und wenn es dann zum Beispiel so eine Bewegung wie Gilets jaunes gibt, die sagen, wir sind das Volk, vous allez avoir des intellectuels comme Judith Butler ou Chantal Mouffe qui vont dire « oui, il se passe un moment populiste ou la constitution d'une souveraineté populaire ». dann haben Sie zum Beispiel Leute wie Judith Butler oder Chantal Mouffe, die sagen, ja, da konstituiert sich jetzt das Volk oder eine Volksbewegung. Donc qui vont prolonger dans l'espace du discours les mystifications spontanées des acteurs. Was heißt, dass sie eine Verlängerung dieser Mystifikationen der Leute, die auf der Straße sind, fortsetzen. Et moi, dans mon livre, je dis non. Und in meinem Buch habe ich einfach Nein gesagt. Je dis vous vous trompez. Ich habe gesagt, ihr täuscht euch. Et en plus, ça vous affaiblit. Und außerdem schwächt euch Parce das. que vous n'êtes pas le peuple, vous êtes 200 personnes. Weil ihr nicht das Volk seid, sondern ihr seid 200 Leute, nicht mehr. Et vous avez le droit. Ja, und ihr habt natürlich das Recht. Et si vous voulez fracturer le monde, il faut beaucoup plus partir de vos singularités, de vos demandes spécifiques. Und wenn ihr die Welt sozusagen zerschlagen wollt, dann müsst ihr von eurer Singularität ausgehen, von eurer Spezifizität. Que de vous noyer dans des mythes abstraits. Und das ist viel besser, als euch in irgendwelchen abstrakten Mythen zu ergehen. Donc moi, je dirais que, en fait, Ich würde also sagen, dass l'absence de peur de critiquer un mouvement et de s'opposer aux acteurs spontanés, c'est quelque chose de très important. dass es ganz, ganz wichtig ist, keine Angst zu haben, solche Bewegungen dann zu kritisieren. Et puis la deuxième chose, Und Mais ich je komme vais jetzt zur rapidement. zweiten Sache und ich versuche jetzt kurz zu sein. je pense que moi, je suis même si je suis très gentil et très doux, Auch wenn ich sehr nett bin und sehr sanft, würde ich sagen, je n'ai pas du tout de problème à penser la violence en politique. habe ich keinerlei Probleme, Gewalt in Politik zu denken. C'est-à-dire d'assumer que faire de la politique, c'est faire de la violence sur quelqu'un qui ne voudra pas de l'ordre qu'on veut construire. Das heißt, die Vorstellung zu haben, dass Politik machen heißt, Gewalt ausüben gegenüber jemandem, der diese Ordnung, die man ihm überstülpt, nicht will. Et je pense que la catégorie de populisme telle qu'elle fonctionne chez Laclos et Mouffe, Und die Kategorie des Populismus, so wie wir sie bei Chantal Mouffe und Laclais finden, ou la catégorie de non-violence chez Judith Butler, qui est le centre de son dernier livre, qui s'appelle La force de la non-violence, oder die Kategorie der Nichtgewalt bei Judith Butler, das ist der Gegenstand ihres letzten Buches, sont en fait deux manifestations d'une angoisse, d'une manifestation d'une volonté de construire une théorie politique sur la négation des antagonismes qu'elle constitue. glaube ich, dass diese Dinge das Resultat sind, andere Dinge zu verneinen, nämlich eben diese Antagonismen in der Politik. Et moi, je pense que la gauche, tant qu'elle ne parlera pas le langage de la violence, elle sera malhonnête. Danke. Elle n'assumera pas la question de la violence, elle sera malhonnête. Solange die Linke diese Gewalt nicht anprangert, glaube ich, ist es unehrlich. Et que dès qu'on assume cette question, on est amené à rompre effectivement avec leur mode de pensée. Und wenn man das anzweifelt, dann muss man mit dieser Art zu denken brechen. Es war noch keine Antwort auf meine Frage, wie diese andere Sprache, also wie und wer diese andere Sprache, wie soll ich sagen, finden soll, die vermeidet eben in diese Komplizenschaft mit den Kategorien der politischen Theorie zu verfallen. Also wir haben ja soziale Bewegungen, ich weiß nicht, in dem Buch sprichst du von Mandela und von dem Kampf gegen die Apartheid. Mandela ist Rechtsanwalt oder war Rechtsanwalt und hat
argumentiert bei seinem Prozess und später in der ganzen Entwicklung auch im Gefängnis, dass es Unrecht wäre, die schwarzen Mitbürger auszuschließen und so weiter. Er hat es geschafft, die Apartheid oder seine Bewegung, die Apartheid zu beseitigen. Jetzt kannst du sagen, Südafrika ist nach wie vor ein Staat mit großen sozialen Gegensätzen. Also insofern war das nicht erfolgreich, aber macht es nicht einen Unterschied für die, die da leben. Und um den geht es mir. Ob sie in der Zeit vom Terror der Buren leben oder eben danach, also in einem prinzipiell mit einem anderen Rechtsstatus. Das ist doch auf jeden Fall eine Sache, die man vielleicht bedenken muss. Oder Frage eben. Oui. Stimmt. Mais je dirais que je suis d'accord. Hein, il faut pas du tout jamais tomber dans une forme de, also wir sollten niemals in irgendeine Form von de neutralisation des différences, Neutralisierung der Unterschiede verfallen. Comme Agamben peut le faire parfois. Wie vielleicht Agamben das manchmal so macht. Qui est parfois gênant. Das ist manchmal wirklich störend. Dans des formes d'assimilation entre des camps de concentration et des diese parkings. Dinge zusammen, ein Amalgam aus all diesen Dingen macht. Cela dit, dabei ist es aber trotzdem so, je pense que peut-être ça revient à la présentation que vous avez donnée de moi. Und das kommt ein bisschen, übereinstimmt ein bisschen mit dieser Präsentation, die du gemacht hast von mir. C'est que j'ai une double formation, à la fois de philosophie et de sociologie. Ich habe eine doppelte Ausbildung, einerseits Soziologie, andererseits Philosophie. Et cette attention à la rationalité sociale und ich habe natürlich einen gewissen Hang zu einer sozialen Rationalität. A pour conséquence qu'en fait, il ne faut jamais évaluer les États par ce qu'ils proclament juridiquement, mais par les formes de pouvoir concrètes que les individus subissent. Ich glaube, wir sollten deshalb den Staat niemals als das nehmen, was er behauptet, von sich behauptet zu sein, sondern die Art und Weise, wie das Macht- und das Rechtssystem funktioniert. Et on peut vivre avec des lois très différentes et en fait dans des systèmes de persécution quasi homologues. Man kann mit sehr verschiedenen Formen leben der Macht, aber die Formen der Verfolgung sind quasi die gleichen. Par exemple, moi, un livre qui m'a le plus marqué et qui a été très important pour penser ça, das für mich wirklich sehr wichtig war, c'est le livre de Michel Alexander qui s'appelle The New Jim Crow. Michel Alexander, Michelle Alexander, ja, qui est une juriste américaine, die eine amerikanische Juristin ist, et qui a fait un livre sur l'incarcération massive des Noirs aux États-Unis. Sie hat ein Buch geschrieben über die massive Einkerkerung, also die Gefangennahme von Schwarzen in Gefängnissen, in amerikanischen Gefängnissen. Où en fait elle a montré que l'abolition des lois de discrimination officielles aux États-Unis en 62 et 64 contre les Noirs, wo sie gezeigt hat, dass die Abschaffung der Diskriminierungsgesetze 62 und 63 in Amerika n'avait pas du tout aboli la ségrégation réellement, in Wirklichkeit die Rassensegregation in keiner Weise abgeschafft hat, mais que la ségrégation des Noirs aber dass diese Rassensegregation s'était reconstituée wieder aufgeflammt ist oder wieder entstanden ist à travers l'appareil pénal über den Justizapparat. Via, und zwar die Strafgesetze. Via ce qui a été appelé la guerre à la drogue. Und zwar im Rahmen dessen, was Drogenkrieg genannt wurde, der Krieg gegen die Drogen. Aux États-Unis, on peut pas discriminer quelqu'un qui est noir. Man kann in den Vereinigten Staaten nicht jemanden diskriminieren, nur weil er schwarz mais on peut discriminer quelqu'un qui est étiqueté comme criminel. Man kann natürlich Kriminelle diskriminieren. Donc le truc qu'a trouvé le système raciste, das rassistische System hat da sozusagen einen guten Ausweg gefunden. A été d'étiqueter les Noirs comme criminels. Das heißt, die Schwarzen wurden als Kriminelle bezeichnet, afin de pouvoir les discriminer légalement. Damit man sie überhaupt legal diskriminieren kann.
Dans son livre, elle dit In qu'aujourd'hui, in ihrem Buch hat sie gesagt, dass il y a plus heute, de Noirs interdits de voter que sous Jim Crow. dass sozusagen heute mehr Schwarze diskriminiert werden und segregiert werden als unter dem alten Donc, Regime. il y a plus de Noirs interdits de voter que sous Jim Crow. Il y a plus de Noirs en prison qu'il y avait de Noirs esclaves. Es gab mehr Schwarze in Gefängnissen, also nach 62, 63, als es davor gab. Et en prison, Also le Sklaven travail gab. forcé est légal. Im Gefängnis ist Zwangsarbeit legal. Le travail forcé a été aboli. C'est le 13e amendement des États-Unis. Die Zwangsarbeit wurde abgeschafft, offiziell, Sauf en prison. außer im Gefängnis. Il y a plus de Noirs soumis à gibt- des interdictions d'être partie de jury populaire, d'interdiction de logement, d'interdiction de travail. Es gibt ganz viele Schwarze, die zum Beispiel nicht Geschworene werden können oder die keine Wohnungen bekommen oder irgendetwas anderes. Et donc, elle a cette théorie vraiment très frappante et très puissante, c'est qu'en termes de rationalité sociale objective, la conquête de l'égalité juridique ne s'est pas accompagnée d'une émancipation réelle, mais d'une reconstitution d'un système de ségrégation dénié comme tel à travers la guerre à la drogue. Und diese Theorie hat sie dann erstellt, dass nämlich die Gleichheit der Schwarzen in keiner Weise gegeben wurde, dadurch, dass sie vor dem Gesetz als gleich anerkannt wurden, sondern dass diese Diskriminierung und die Rassensegregation weitergegangen ist über dieses Mittel, das man Krieg gegen Drogen genannt hat. Ça veut dire que, par exemple, l'idée que heißt, ce qui est intéressant là-dedans, c'est-à-dire que, par exemple, on ne peut plus jamais nommer un régime politique de façon moniste sur un territoire. Das heißt, man kann nicht mehr monistisch ein politisches System auf einem Territorium benennen. On ne peut pas dire les États-Unis sont une démocratie. Das heißt, man kann nicht sagen, die Vereinigten Staaten sind eine Demokratie. On peut dire pour certaines parties de la population, Man kann für bestimmte Teile der la Bevölkerung police, sagen, les die avocats, le droit, Polizei, die Rechtsanwälte, Vertreter des Rechts, créent des protections émancipatrices. dass es bestimmte Schutzmechanismen gibt und Mais- emanzipatorische Mechanismen, Pour tout un ensemble d'autres populations, aber für einen ganzen anderen Teil der Bevölkerung, elles vivent dans un état de ségrégation. diese Bevölkerung lebt in einem Status der Segregation. Il y a une phrase célèbre de Malcolm X contre Martin Luther King Malcolm X hat einen berühmten Satz gesagt. qui dit franchement se battre tout ça pour pouvoir boire un café à une terrasse à côté d'un blanc, Er hat gesagt, also wirklich unglaublich, dass ich diesen ganzen Kampf führen muss, nur damit ich eine Tasse Kaffee auf einer Terrasse neben einem Weißen trinken kann. alors qu'on est autant qu'avant pauvre, mis en prison et maltraité par la police. Est-ce que ça vaut le coup? Und er hat gesagt, obwohl wir genauso schlecht behandelt werden, genauso viel im Gefängnis sitzen, genauso schlecht von der Polizei behandelt werden, ich frage mich wirklich, hat sich das ausgezahlt? Oui, et donc à partir de ce moment-là, la sociologie est un instrument très puissant de déconstruction de toutes les mystifications politiques. Und insofern ist die Soziologie ein ganz wichtiges und starkes Werkzeug zur Dekonstruktion der ganzen politischen Mystifikationen. Dès 1900, Seit 1900 Émile Durkheim, hat Emil Durkheim, le fondateur de la sociologie française, der Begründer der französischen Soziologie, a écrit un texte pour dire que einen l'idée Text démocratique geschrieben. est une mystification. er hat gesagt, dass die Idee der Demokratie, Ouais. dass die Idee der Demokratie eine Mystifizierung ist. Il n'y a jamais de pouvoir du peuple. Es gibt niemals eine Macht des Il Volkes. n'existe pas un peuple qui s'autogouverne. Es gibt kein Volk, das sich selbst beherrscht oder das selbst über sich herrscht. Les opérations électorales montrent que c'est toujours une minorité qui s'approprie l'appareil d'État. Die Wahlen zeigen sowieso, dass es immer nur eine Minderheit ist, die sich dieses ganzen Staatsapparates bemächtigt. Et donc il disait que ce qu'on appelle la démocratie est indistincte de l'aristocratie. Er hat damals gesagt, dass dass Demokratie sich nicht unterscheidet von Aristokratie. Voilà. Et que par conséquent, Und dass nous n'avons pas de daher- concept de démocratie ou alors la démocratie n'existe pas. Dass es entweder das Konzept der Demokratie falsch ist oder dass Demokratie kurz einfach nicht existiert. Ich glaube, wir alle, die hier sind, die heute Abend gekommen sind, können unterschreiben oder können nachvollziehen diese Beschreibung unseres politischen Systems, dass diese Beschreibung als friedliches und auf Konsens beruhendes Gemeinwesen, dass die nicht stimmt. Dieses Video, was am Anfang lief, war eine Straßenszene aus Wien vom letzten Sonntag am Kohlmarkt, wo
wo 5 oder 6 von diesen Polizeiautos und auch solchen mit geschlossenen Fenstern, damit man da drin jemanden verprügeln kann, für einen einzigen Mann, der da gegenüber vom Demel saß, gekommen sind und ihn wirklich, Sie haben es ja gesehen, ziemlich hart angefasst haben und da abgeschleppt haben. Ich weiß nicht genau, was er gemacht hat. Ich habe die Leute gefragt, keiner konnte sagen, dass er irgendwas gemacht hat. Er hat Frauenkleider angehabt, aber ich weiß nicht, ob das verboten ist. Und er hat versucht, mit denen zu diskutieren. Die haben ihn hart gefesselt, nach hinten gebracht in diesen Hausflur, den man da sieht, und dann in diesen Wagen geschmissen. Was macht man mit solchen Erfahrungen? Ja? Und jeder, oder wer auf Demos war, der weiß, wie es da zugeht. Trotzdem, die Frage ist, oder die ich stellen wollte, ist eigentlich zum Teil hast du es beantwortet, zu Demokratie, Gesetz, Gewalt. All diese Versuche, also Demokratie als Versuch, irgendwie eine Gemeinschaft zu regulieren. Und zwar bleibt die Gewalt des Staates, aber mit dem Versuch, die Gewalt zu reduzieren, so könnte man das ja sagen, so wird das ja argumentiert. Warum soll man nicht daran arbeiten, wie das ja auch geschieht, wie das ja viele Aktivisten tun, den Finger draufzulegen auf die, oder warum ist das von vornherein erfolglos, wenn man den Finger auf Polizeigewalt legt, auf all das, was zumindest dem Mythos der Demokratie widerspricht. Also ich würde mal sagen, dass alle diese Demokratiekritiker oder Theoretiker nicht per se sich nicht verstanden haben als Verteidiger oder als Gehilfen irgendwelcher Machthaber, sondern dass es immer der Versuch ist, Gemeinwesen in einer Form zu denken und vielleicht eben auch zu gestalten, was Gewalt reduziert. Ich würde auch zu bedenken geben, Gewalt ist ja nicht nur in der Demokratie, sondern wenn man, was weiß ich, in Staaten schaut wie Syrien oder sonst wo, dann islamischer Staat, was machen wir mit dieser Gewalt? Die ist ja nicht viel lustiger als unsere, die wir hier erleben. Also die Frage würde ich vielleicht so formulieren, muss man wirklich, oder also ich verstehe diese radikale Kritik auch gefühlsmäßig, aber muss man wirklich diese Versuche, graduell Gewalt zu reduzieren, indem man auf die Prinzipien pocht, der Demokratie meinetwegen oder des Rechts, muss man die von vornherein wegschieben oder ablehnen? Oder? Als Frage. Comme question. C'est difficile. Oui, mais ce sont, je crois, les questions à lesquelles il faut répondre. Alors on y va. Also wir versuchen jetzt mal diese Frage zu beantworten. Non, mais je pense que c'est absolument fondamental encore une fois, de ne pas nier les protections et les progrès qu'il peut y avoir dans l'ordre social et politique par rapport aux autres systèmes. Natürlich sollten wir diesen ganzen Schutz und den Fortschritt, den es geben kann, in diesem Bereich nicht verneinen. Das nicht. Mais cela étant dit, j'ai compris que vous utilisiez beaucoup le mot démocratie. Ich habe verstanden, dass du ganz viel das Wort Demokratie verwendest. Voilà, moi je pense que c'est un mot qu'il faut exclure de la pensée politique. Und ich glaube, das ist ein Wort, das man vom politischen Denken ausschließen sollte. Nous ne vivons pas en démocratie parce que la démocratie, ça n'existe pas. In einer Demokratie, weil Demokratie nicht existiert. Voilà. D'ailleurs, la démocratie est toujours définie de manière très plurielle. Die Demokratie wird übrigens immer
pluralistisch On va dire le definiert. pluralisme politique, Also politischer on va dire Pluralismus l'état de droit, oder on Rechtsstaat va dire le vote, oder Wahlen on va dire la souveraineté populaire, oder Volkssouveränität on va dire l'idée d'une cour constitutionnelle. oder die Idee des Verfassungsgerichtshofes. Et donc en fait, Das c'est heißt, un das mot qui est très ist souvent ein Wort, qui obscurcit la discussion. das die Diskussion verdunkelt und vernebelt. Par exemple, je me souviens Zum dans un Beispiel, débat sur la question de la erinnere police, ich on mich, m'avait dit le combat à Dama est un combat démocratique. Dass in einer Diskussion über das Einschreiten und die Gewalt von Polizei man gesagt hat, das ist ein Kampf mit Handgewalt Pour la démocratie. für die Demokratie. Et moi j'avais dit non. Und ich habe gesagt, nein, Le but c'est pas la démocratie. das ist nicht für die Demokratie. Le but c'est de diminuer les systèmes de persécution des jeunes garçons noirs et arabes. Das Ziel ist nicht die Demokratie, sondern das Ziel besteht darin, die Verfolgung bestimmter Personen zu reduzieren. Donc en gros, on a toujours intérêt à Das heißt, substituer une pensée substantialiste à une man- pensée formaliste. Sollte ein substanzielles Denken durch ein formalistisches Denken ersetzen. Das La- wäre wichtig. La démocratie, c'est un mot... Il est choqué. Quoi Il est choqué. Ouais. Ersetzen? Nein, glaube ich nicht. Deux, Il y a un débat. non, dit Dis- encore dis une fois, encore. donc remplacer quoi? Nous devons remplacer un mode de pensée substantialiste à un mode de pensée formaliste. We should substitute a substantive way of thinking to a formalist way of thinking. Voilà. Ich glaube, ich habe recht gehabt, aber Ja, die Isolde, Ja, Isolde stimmt. hat immer recht. Le mot Nein, ich hab nicht démocratie, immer c'est recht, un aber ich mot glaub- sympathique. oui, non, il pensait remplacer l'un par l'autre, mais c'était justement, c'est le formalisme qui... On a intérêt de remplacer le substantialiste par le Non, formaliste. dans l'autre sens. Dans l'autre sens? Oui, oui. Okay, das eine durchs andere, also... Substance good, formal bad. Okay. Okay, dann haben Sie recht gehabt. Wunderbar. La démocratie, c'est un concept sympathique. Also, die Demokratie ist jedenfalls ein ziemlich sympathisches Même l'extrême droite Konzept, sogar rechts außen, dit qu'elle est pour la démocratie. sagt, dass sie für die Demokratie ist. Et en fait, quand vous voulez finir un raisonnement et être applaudi, vous dites il faut plus de démocratie. Und wenn Sie irgendeine Überlegung anstellen und da groß reden vom Publikum, dann müssen Sie nur sagen Demokratie und schon werden Sie Applaus ernten. Ah oui. Et Und donc en fait, c'est un mot de écran. facto ist das Écran. ein Schildwort sozusagen, ein Wort, das etwas anderes wo etwas anderes dahinter sich verbirgt. Qui permet d'échapper à la revendication d'un ordre concret que l'on veut voir venir. Und dieses Schild ermöglicht es einem, einer Forderung sich zu entziehen, die auf etwas Konkretes und anderes abzielt. Et moi, je crois que si on comprend que l'idée de pouvoir politique est liée à l'idée d'antagonisme et d'imposition, Und ich denke, dass die Idee einer politischen Macht verbunden ist, liée à l'idée d'imposition, d'antagonisme, mit der Idee einer Auferlegung von bestimmten Machtstrukturen. et qu'il y a de très bonnes raisons Und dass es sehr gute de Gründe vouloir gibt, exercer des effets d'imposition sur les autres. andere beherrschen zu wollen. Ça peut être contre les groupes d'extrême droite, Das könnte zum Beispiel sein gegen Gruppen von rechts außen contre la destruction de la nature, oder gegen die Zerstörung der Natur contre les violences faites aux femmes. oder gegen die Gewalt, die gegen Frauen verübt wird. Vous devez penser que Und? le but de la politique, Das Ziel der Politik en fait, ne doit pas être pensé en termes de comment dire, ne doit pas être pensé en termes comment dire, de procédures à travers lesquelles la délibération serait plus commune. Voilà. nicht in Form einer Prozedur gedacht werden sollte, non pas à travers une procédure qui De procédures de délibération commune ou eines gemeinsamen, ou de zum Beispiel consensus. einer gemeinsamen Entscheidungsfindung mais de, oder als Prozedur eines Konsenses, mais de fonder les opérations du pouvoir sondern dass man die Machtausübung sur des impératifs de justice. Auf den Notwendigkeiten von Gerechtigkeit basiert. Et moi, par exemple, comme direction
politique Und für mich zum Beispiel als politische ou comme Direktion, horizon intellectuel, als politische Richtung oder als intellektueller Horizont, je me dis pas du tout qu'il faut critiquer l'oligarchie ou la technocratie par l'idée d'un pouvoir du peuple. denke ich mir, dass man Oligarchie oder Technokratie nicht durch die Macht des Volkes kritisieren sollte, Mais il faudrait, à l'inverse, sondern umgekehrt, dépolitiser des questions, man sollte Fragen entpolitisieren, constitutionnaliser des conquêtes sociales bestimmte soziale Errungenschaften konstitutionalisieren, et rendre opératoire la vérité die- sociologique et scientifique. wissenschaftliche und soziologische Wahrheit sozusagen in Wirklichkeit umsetzen. En gros, c'est comment est-ce qu'on facto, pourrait fonder les opérations de l'État sur la wie- connaissance scientifique et la rationalité juridique. Wie könnte man das Handeln des Staates auf einem juristischen Denken zum Beispiel begründen? Il y a trop d'écart entre ce Est-ce qu'on sait qu'il- sur le climat, sur la prison, sur les drogues, sur la santé et les décisions politiques qui sont prises. Es gibt einfach eine zu große Kluft zwischen dem, was wir alles wissen über Drogen, über Klima, über Gefängnisse und über anderes und zwischen dem, wie der Staat handelt. Ouais, et rendre la vérité Und effective man politiquement sollte die Wahrheit effizient machen, also politisch gesehen effizient et machen. même en un sens contraignante politiquement. Und zwar sogar verbindlich. Pour moi, ce serait Für mich vers wäre cet univers-là das- qu'il faudrait se diriger. Eigentlich das Ziel, das Universum, wo wir zugehen müssten drauf. C'est-à-dire l'idée de Durkheim, encore une fois, Das heißt noch einmal die Idee von Durkheim, que la modernité, c'est Das pas la die- démocratie au sens d'un pouvoir du peuple, dass die Moderne nicht eine Demokratie im Sinne einer Volksmacht oder einer Macht des Volkes ist, mais sondern d'un État eines Staates, qui est le lieu de l'élaboration d'une conscience plus élaborée du monde social. der ein Ort einer Entwicklung eines Bewusstseins über bestimmte soziale Faktoren ist. Et qui peut s'imposer aux passions de la Und, masse. Gibt es Qui peut s'imposer aux passions communes ou aux passions ja, und spontanées. der sozusagen beruht oder begründet werden könnte auf gemeinsamen Bestrebungen. Et donc, je pense, moi, que c'est Ich denke, la destruction de l'idée de politique, en vérité, das ist in Wirklichkeit die Zerstörung der politischen Idee. qui est l'endroit où on pourra réinventer un peu d'un monde plus juste et plus égalitaire. Und ich glaube, das ist der Ort, wo man eine gerechtere und bessere Welt erfinden könnte. Schön wäre es. Ich glaube, es ist ja nicht der erste Versuch, wie wir wissen, ist es ja nicht der erste Versuch, Intellektuelle an die Spitze zu setzen. Das kennen wir seit Platon. Warum, vorhin hast du kritisiert, dass die politische Theorie, das sind ja Wissenschaftler, dass die an der Realität der Menschen, Migranten, Frauen, alle möglichen, die in unserem politischen System keine Macht haben oder von der Macht schlecht behandelt werden, dass sie das nicht treffen und ihre Fantasien da entwickeln, ihre politischen Theorien. Aber da waren ja auch Soziologen dabei. Warum sollen Soziologen das anders machen oder was qualifiziert die Soziologie im Gegensatz zu anderen sozialen Wissenschaften? Ich meine, die Wissenschaftsgläubigkeit, die hat ja auch die ist ja nicht unbestritten. Ja? Warum? Ja, warum bist du dann der König Je sais que tu aimerais, mais... Also wir wissen alle, dass es gerne wäre, aber... Tu comprends la question? Oui. Je crois, oui, c'est pourquoi la sociologie pourrait avoir... Oui, pourquoi les sociologues, les gens scientifiques, pourquoi ils peuvent mieux organiser la vie d'une communauté? Oui. Pourquoi? Willst du das noch Les auf Deutsch sociologues sagen? que je connais, ils peuvent pas. Also warum die Soziologen jetzt eigentlich die Gesellschaft besser organisieren können sollten? En fait, De facto.
quand on lit la production ou d'économistes ou de sociologues ist es so, dass wenn man die Arbeiten von Wirtschaftswissenschaftlern oder von Soziologen liest, sur des dizaines de sujets, über x Themen, ah oui, ça peut être l'incarcération, dann zum Beispiel Les accidents du Gefängnisse, travail. Arbeitsunfälle, la liberté d'opinion, Verschiedenheit von Meinungen, l'écologie, je ne sais pas. Ökologie oder irgendwelche anderen Themen. Vous trouvez, si vous êtes honnête, Ja. des dizaines de mesures politiques minimalement rationnelles et qui devraient s'imposer à l'État. Dann findet man x verschiedene politische Maßnahmen, die man dem Staat gegenüber anwenden sollte. Moi, je suis plutôt frappé par le fait que si vous faites un travail de recherche sur les recherches, Wenn man eine Forschungsarbeit über Forschungsarbeiten macht, vous trouvez un programme politique parfait. dann finden Sie da ein wunderbares politisches Programm. Alors, Das erstaunt mich. il n'est ni définitif ni fixé pour toujours, Die weder definitiv natürlich ist, noch für immer feststeht. mais Aber- l'étude objective des phénomènes sociaux Die objektive Erforschung sozialer Phänomene et l'idée de sciences sociales und die Idee der Sozialwissenschaften est quand même liée à la base à l'idée selon laquelle ce qui s'affronte dans le monde social, c'est pas des opinions, c'est des vérités et des erreurs. dann ist es doch immerhin so, dass das mit der Tatsache in Zusammenhang steht, dass man in der Idee, also in der sozialen Welt, nicht mit Ideen zu tun hat, sondern mit Tatsachen und mit sozialen Wahrheiten. Voilà, depuis Durkheim, l'idée qu'il y a on peut objectiver la morale, on peut objectiver les pathologies sociales et on peut proposer des instruments pour les transformer. Und Durkheim hat eben, seit Durkheim wissen wir, dass man Moral, soziale Pathologien und andere Dinge objektivieren kann. À la fin de son livre sur la reproduction, sur l'école, Pierre Bourdieu, ouais, Also Bourdieu hat am Ende seines Buches über die Schule élabore des pistes pour une pédagogie rationnelle. hat er sozusagen eine rationelle Pädagogik ausgearbeitet, also einen Entwurf für eine rationale Et il y a une Pädagogik. raison pourquoi la sociologie est plus puissante que d'autres sciences pour produire des transformations puissantes. Und ich finde, dass Soziologie tatsächlich, es gibt Gründe, weshalb Soziologie bessere Mittel hat für die Umgestaltung einer Gesellschaft als andere Wissenschaften. Ce que je vais dire est un peu simpliste, mais c'est vrai. Das ist vielleicht ein bisschen vereinfachend, was ich da jetzt sage, aber es stimmt trotzdem. C'est que, Nämlich? c'est que en l'occurrence, c'est un texte d'Agamben qui parle de ça sur le terrorisme, Es gibt einen Text von Agamben, der über Terrorismus spricht. qui dit qu'en fait la rationalité étatique administrative depuis le XVIIIe siècle Der sagt, die Staatsrationalität seit 18. Ouais. Seit dem 18. Jahrhundert a été fondée sur une idée réactive de l'État, beruht auf einer Reaktion des Staates. c'est-à-dire en gros laisser les phénomènes se produire Das heißt, man lässt die Phänomene sich einfach mal ereignen et à partir de là y réagir. und wenn dann irgendwas sich ereignet, dann reagiert man. Donc c'est sur la question de la famine notamment, Zum Beispiel bei einer Hungersnot. que le problème de l'État n'est pas comment faire qu'il n'y a pas de famine, Die Vorstellung, er sagt, die Vorstellung des Staates besteht nicht darin, wie vermeide ich eine mais on laisse Hungersnot. la famine se produire, Wir lassen mal eine Hungersnot on zu. considère que c'est naturel, Man ist der Ansicht, dass das vielleicht natürlich et ist. ensuite on essaye Und d'organiser Dann versucht man, l'allocation des ressources pour que les gens meurent pas. Ressourcen irgendwie zuzuteilen und zu verteilen unter den Leuten, damit die Leute wieder was zu essen haben. Sur beaucoup de sujets contemporains, Und bei vielen zeitgenössischen, also heutigen Themen, sur la question du terrorisme, zum Beispiel beim Terrorismus des agressions sexuelles ou des viols, oder zum Beispiel de la Vergewaltigungen, criminalité, Kriminalität même de l'écologie, und sogar bei Ökologie les réponses d'État sont toujours des réponses ist répressives. es so, dass die Antworten des Staates oder die Reaktionen des Staates immer repressiv sind. C'est-à-dire des systèmes de Das contrôle, heißt, es gibt des systèmes de Kontrollsysteme oder des inventions de délits, Bestrafungssysteme etc. und Des inventions de délits ou de crimes. oder die Erfindung von irgendwelchen Delikten. Et donc c'est l'idée selon laquelle faire de la politique, c'est être réactif par rapport au monde. Das heißt, die
Vorstellung von Politik machen besteht, auf solche Dinge zu reagieren. Et c'est réprimer quelque chose qui se produit. Und etwas zu unterdrücken, was da sich jetzt herausbildet und entsteht. C'est pour ça que, par exemple, dans certains mouvements, vous allez avoir Stop à l'impunité policière. Deswegen gibt es manche Bewegungen, wo gefordert wird, dass Polizisten sehr wohl zur Rechenschaft gezogen werden sollen für das, was sie tun. Ou alors, dans certains mouvements, Stop à l'impunité des violeurs. Oder gibt es auch Bewegungen eben gegen die Straflosigkeit von Vergewaltigern. Alors que le problème épistémologique n'est pas l'impunité du viol ou l'impunité de la police, c'est qu'il n'y ait pas de viol et qu'il n'y ait pas de crime policier. Aber das wirkliche Problem besteht darin, dass es nicht darum geht, ob die jetzt straflos ausgehen oder nicht straflos ausgehen, sondern darum, dass es zu verhindern gilt, dass es Polizeigewalt gibt oder dass es zu verhindern gilt, dass es Vergewaltigungen gibt. Et ce saut épistémologique, Und dieser epistemologische Sprung ça suppose d'avoir une pensée proactive de la transformation sociale. setzt voraus, dass man proaktiv soziale Umgestaltungen denkt, Qui passe par le fait de mettre en question non pas les individus qui agissent, mais les structures sociales qui produisent les individus qui agissent. wobei nicht die sozialen Strukturen abzuändern sind, sondern die Personen, aus denen sich diese sozialen Strukturen zusammensetzen, die sollten sich ändern. Il y a une belle phrase de Husserl pour ça qui est le radicalisme du point de départ. Husserl hat vom Radikalismus des Ausgangspunktes gesprochen. Et cette idée qu'il faut transformer les structures sociales et que c'est elles qui existent plus que les individus et que c'est elles qu'il faut transformer pour transformer le monde. Es geht darum, encore une fois, donc il faut transformer les structures sociales et celles qui existent plus que les individus. Also die sozialen Strukturen sollen dann umgeformt werden und auch eben die Individuen. C'est l'idée de base de la sociologie. Das ist sozusagen die Grundidee der Soziologie. Qui ouvre la voie à une politique transformatrice. Die den Weg aufmacht für eine umgestaltende Politik, also eine Politik der Transformation. Et la politique comme transformation et pas la politique comme réaction. Und Politik in diesem Fall als Umgestaltung und Transformation und nicht als Reaktion. Et c'est en ce sens que la sociologie est amenée à avoir produit une rupture dans la pensée politique. Und insofern verursacht Soziologie einen Bruch im politischen Denken. C'est pour ça que, par exemple, dans son livre sur la domination masculine, in dem Buch über die Dominanz von Männern Bourdieu dit quelque chose de très important. Il dit en sagt Bourdieu etwas ganz, ganz Wichtiges, nämlich que l'un des lieux essentiels de la transformation des habitus masculins et féminins, l'un des lieux essentiels pour transformer la fabrication des habitus masculins et féminins. Einer der Orte zur Umgestaltung, der wichtigen Orte zur Umgestaltung von männlichen und von männlichen und weiblichen Verhaltensformen. Ça n'est pas l'unité domestique ou le mariage comme on le croit souvent dans les luttes féministes. Ist nicht zum Beispiel das Heim, die Familie, die Ehe, parce que c'est trop tard. Annehmen könnte, weil es zu spät ist. C'est l'école. Sondern die Schule. C'est l'école le centre de la société. Die Schule ist das Zentrum der Gesellschaft. Et si vous voulez transformer les habitus et les structures sociales, wenn Sie irgendwelche sozialen Verhaltensweisen verändern wollen, il faut transformer l'éducation. Müssen Sie die Schule verändern. Et ça, c'est une idée de la politique, à mon avis, très importante. Das ist, finde ich, eine ganz, ganz wichtige Vorstellung von Politik. Et je pense que voilà, c'est pour ça que la sociologie, c'est un peu à part. Und deswegen glaube ich, dass Soziologie das geeignete Instrument dafür ist. Ich würde mal behaupten, dass es diese Art, also dass es das in unserer Gesellschaft, falls die Demokratie es durchaus gibt, dieses proaktive Bemühen um Gestaltungen, um Veränderungen, die eben Benachteiligungen beheben oder Konflikte lösen. Aber selbst wenn man sagt, wenn man das mal jetzt so annimmt, dass die Soziologie jetzt eine besonders gute Möglichkeiten hätte, zumindest ein Bewusstsein über notwendige Veränderungen zu schaffen, dann bleibt ja trotzdem, wenn sie die Politik sich nach ihr richten soll, bleibt ja die Umsetzung in der Gesellschaft. Jetzt stelle ich mir vor, und das Problem ist damit überhaupt nicht gelöst, dass ich die Soziologie an die Spitze setze. Wie machen das dann die Soziologen mit den unterschiedlichen Interessen? Wir haben vorhin gesagt, dass es falsch ist, die Gesellschaft als Gemeinschaft zu mystifizieren und die Individuen da einzuordnen, sondern wir müssen
verstehen, dass die Gesellschaft aus Individuen besteht, die ihre Interessen verfolgen, allein oder in Gruppen oder wie auch immer. Das wird auch so sein, wenn die Soziologen ihnen Ansagen machen. Das heißt, es wird sicher zu Konflikten und Kämpfen kommen, die nicht anders sind als in einer Gesellschaft, die sich jetzt Demokratie nennt. Ich würde sagen, ich verstehe schon die Kritik an der Demokratie, dass sie eben das auslässt, was ihre Realität ist. Aber ich würde trotzdem ihr zugutehalten, ich würde es auch nicht unbedingt, es muss nicht Demokratie heißen, aber ich würde sagen, wir versuchen doch eine Gesellschaft, die genau davon ausgeht, dass die Konflikte da sind oder notwendigerweise entstehen und dass es jetzt zwei Möglichkeiten gibt, diese Konflikte zu lösen, eben den offenen Kampf, den Krieg in der Gesellschaft oder eben, was eben Habermas und Rawls und all diese Leute meinen, Kompromisse zu schließen, die am Gemeinwohl orientiert sind. Ich verstehe schon, dass diese Kompromisse sehr viele Menschen draußen lassen und ihre Interessen nicht berücksichtigen. Aber ich sehe diesen Versuch als etwas an, was wir nicht geringschätzen sollten. Wenn man sich Gesellschaften anschaut, wo dieser Versuch nicht gemacht wird. Also ich nehme jetzt, da haben wir nun viele historische Beispiele. Und ich denke, wer Erfahrung hat, du hast vorhin gesagt, okay, Habermas und Rawls und wer da noch alles war, die wissen nicht, was soziale Situationen sind. Aber ich würde ergänzen, wer bisher nur in einer westlichen Demokratie gelebt hat, vielleicht über andere Dinge gelesen hat, der weiß auch nicht, was es bedeutet, wenn man diese, vielleicht sagst du, Fassade weglässt, ja, und wirklich den offenen Bürgerkrieg eigentlich als einzige Möglichkeit hat, Gesellschaft zu gestalten. Denn darum geht es ja. Also nochmal, diese Seite der Demokratietheoretiker, sage ich jetzt mal, die finde ich ja zumindest beachtenswert. Auch wenn man ihr entgegenhalten muss, dass ihr nicht gelingt, was sie behauptet. Nämlich die Menschen verschiedenen Interessen. Es gibt immer diejenigen in der Demokratie, der Mann da zum Beispiel, ja, der wird bestimmt nicht Demokratie verteidigen. Weil, also wie kann man das lösen? Oder wie kann die Soziologie als intellektuelles, als System des Wissens darauf einwirken? Siehst du da Möglichkeiten? Mais moi, je récuse l'idée qu'on ne vit pas en guerre civile. Also ich würde jetzt nicht behaupten, dass wir nicht in einem Bürgerkrieg leben. Il y a une guerre qui se mène en permanence. Es gibt einen beständigen Krieg. Avec des gens, toute personne en prison est un prisonnier politique. Jede Person in einem Gefängnis ist ein politischer Gefangener. Parce que c'est quelqu'un qui est confronté à une loi qu'il n'a jamais voulu, qu'il n'a jamais choisi et qu'on lui impose de l'extérieur. Ist, der mit einem Gesetz in Konflikt gekommen ist, das er niemals als solches sich gewünscht hat, für das er niemals sich ausgesprochen hat und aufgrund dessen er dann ins Gefängnis gebracht wurde. Aux États-Unis, où le FBI a fait des meurtres politiques de militants du Black Panther Party. Gab es zum Beispiel den FBI, der dann politische Morde an den Vertretern von Black Panther Bewegung durchgeführt hat. Aujourd'hui, où Julian Assange est menacé est en prison. Und hier ist Julian Assange im Gefängnis. Enfin, il y a où vous avez vous avez des processus qui sont pas seulement liés à la prison, mais qui peuvent être de mutilation, qui peuvent être, quand vous regardez la répression du mouvement des Gilets jaunes en France. Es gibt ja natürlich auch andere Möglichkeiten. Man muss ja die Leute nicht unbedingt ins Gefängnis, man kann die irgendwie verstümmeln, man kann zum Beispiel Bewegungen ersticken, wie Gilets jaunes in Frankreich. Je crois qu'il y a encore aujourd'hui 500 Gilets jaunes en prison. Es gibt heute noch immer 500 Leute von der Bewegung Gilets jaunes, die in Frankreich im Gefängnis sitzen.
5 qui ont perdu un œil. Es gibt 5, die ein Auge verloren haben. Il y en a 40 qui ont eu des bras coupés ou mutilés. Es gibt 40, die irgendwie verstümmelt wurden, gebrochene Arme, Beine, irgendwas. Alors, l'idée qu'on ne serait pas en guerre Die Idee, dass wir nicht in einem Krieg sind et que l'État a tout à Und fait dass conscience der- qu'il utilise la terreur policière pour s'opposer à ses opposants, und natürlich ist es auch tatsächlich so, dass der Staat alle seine Macht ausübt, um diese Leute klein zu halten. la manière dont l'école die Art und organise Weise, l'exclusion wie, systématique des die, enfants des classes populaires du système scolaire. Schule, die den systematischen Ausschluss von Kindern, die aus weniger hohen Klassen unter Anführungszeichen kommen, organisiert. La manière dont des classes s'approprient des ressources et détruisent la vie et la santé de milliers de gens. Und dann darf man auch nicht vergessen, dann gibt es auch bestimmte Klassen, die sich Ressourcen aneignen und damit das Leben, das Umfeld und so weiter von Tausenden anderen ruinieren. C'est-à-dire que des corps vivent parce que d'autres corps sont mutilés. Das heißt, es gibt Körper, die leben, weil andere Körper verstümmelt werden. Mutilés à l'usine, In der Fabrik zum mutilés à Beispiel l'hôpital, oder im Spital mutilés par leur mari, oder verstümmelt werden von ihrem Mann, mutilés parce qu'ils ne peuvent pas Oder- respirer l'air pollué. weil sie eine derart verschmutzte Luft atmen, dass sie eigentlich Schaden davon tragen. Et quand un corps survit parce Und- qu'un corps meurt, Wenn ein Körper überlebt, weil ein anderer Körper stirbt, c'est la guerre. dann heißt das Krieg. Ja, wir können uns, ich glaube, dass man hört es ja, das Publikum ist begeistert. Wir können uns darauf auf diese Halbe, oder? Nein, ich meine, diese Aufzählung von dem, was in der Realität der Demokratie funktioniert, die ist ja verstörend und deswegen beschäftigen wir uns ja mit dem Thema. Ich glaube, für alle, auch für die, die nicht direkt davon betroffen sind. Was wir hier machen wollen, ist ja nicht, Beifall für ein Gemeinschaftsgefühl erzeugen, sondern herausfinden, auf welche Weise oder wie wir als Kritiker dieses Systems, wenn wir das mal, oder dieser Phänomene, wenn wir das mal jetzt von uns annehmen, auf welche Weise wir effizient in unserem Sinne, dass solche Dinge weniger werden oder nicht mehr passieren, auf diese Gesellschaft einwirken können. Darum geht es ja. Wenn wir jetzt ein paar kluge Soziologen haben, also ich will jetzt nicht auf den Soziologen beharren, aber also Intellektuelle, die das Wissen haben, ein anderes Wissen als Habermas und Reuth, ich bin nicht überzeugt, dass das irgendetwas ändert. Was mir einleuchtet, ist einfach, dass der Bürgerkrieg da ist oder der Interessenkonflikt. Ich beharre auf der Frage, auch in dem Wissen und der Abscheu über diese Dinge, die du beschrieben hast, wie wir, und das weißt du von Chantal Mouffe und von all diesen Leuten, von denen du geredet hast, unseren Freunden, weißt du das ja auch, alle wollen die Situation verbessern für die eben in dem System so schlimm leben müssen. Aber wie fangen wir das an? Das ist doch die Frage. Ich glaube, jeder von uns kann verstehen, wenn du sagst, und das unterschreiben, das Gesetz ist der sedimentierte Wille. Okay, jetzt haben wir einen anderen Willen, nämlich, dass diese Dinge nicht passieren. Wie geht das? Also interessant wäre doch jetzt einfach eine Beschreibung einer Politik, auch wenn es vielleicht nicht Politik heißt, die uns aus dem heraus weiterhilft. Und ich glaube, das würde alle freuen, wenn das kommt. Absolument. Absolut. Moi, je pense que le rôle de l'intellectuel, il doit être total.
Ich finde, die Rolle eines Intellektuellen ist Et que eine très souvent, totale. les intellectuels se contentent d'un rôle de déconstruction, Und sehr oft beschränken sich Intellektuelle ja auf eine Rolle der Dekonstruktion. déconstruire la prison, comme Foucault. Dekonstruieren, also zum Beispiel das Gefängnis. Et très souvent, quand on disait à Und, Foucault, mais qu'est-ce qu'on fait alors? Wenn man Foucault dann gesagt hat, na was macht man dann? Il disait, mais c'est pas mon travail de faire Hat ça. gesagt, das ist nicht meine Arbeit. Je pense que ça, c'est une manière mutilée de comprendre le rôle de l'intellectuel. Und ich glaube, das ist eine verstümmelte Art und Weise, die Rolle eines Intellektuellen zu sehen. Et que le travail de reconstruction Und est aussi die- important que le travail de Ich déconstruction. glaube, dass die Arbeit der Rekonstruktion mindestens ebenso wichtig ist wie die Arbeit der Dekonstruktion. Et c'est pour ça que juste après ce Daher- livre-là, Nach diesem Buch que j'ai publié un petit manuel d'action habe politique ich eine kleine Anleitung für politisches Handeln geschrieben. qui s'appelle Sortir de notre impuissance politique. Und das heißt, aus unserer politischen Machtlosigkeit herauskommen. Que je crois que vous allez traduire. Ich glaube, das wird übersetzt. Et ouais, il dit oui. Ja. Et qui est en fait des pistes pour rendre Das ist ein Buch, das Wege Gauche, beschreibt, la gauche réelle, radicale, um die efficace Linke politiquement. jetzt reell, effizient und eben politisch effizient zu machen. Qui part de l'idée selon laquelle aujourd'hui l'activisme de gauche obéit beaucoup plus à une logique du spectacle et du spontané, Es geht von der Idee aus, dass die Politik der Linken heute eher von einer Idee des Spektakels, hat er gesagt, Si. ausgeht. comme une manifestation pour le climat, on est Als un exemple. zum Beispiel, wie da zum Beispiel ist eine Demo für oder gegen den Klimawandel. Et qu'on réduit souvent l'activisme au fait de s'exprimer politiquement Man reduziert Aktivismus sehr oft auf die Tatsache, dass man sich politisch äußert, et non pas à des Und problématiques de nicht- l'action réelle. auf eine Problematik richtigen, reellen politischen Handelns. Et qu'il faut distinguer l'expression politique et muss, l'action politique. Die politische Äußerung vom politischen Handeln unterscheiden. Et donc, qu'est-ce que ça veut dire Was fonder une heißt théorie das, wenn man eine de Theorie l'action politique der politischen Aktion comme appropriation de l'appareil d'État? will als eine Aneignung des Staates? Ouais. Et donc, j'essaie de proposer un certain nombre Und da, in diesem Sinne, versuche ich eine gewisse Anzahl an de pistes de long terme, notamment, langfristigen Wegen à travers la question de vorzuschlagen. l'infiltration de l'appareil d'État, Das heißt zum Beispiel Infiltration des Staatsapparates, l'infiltration de la magistrature, Infiltration des Justizapparates, l'adresse aux jeunes. Dass man sich der Jugend zuwendet. Oui. Qu'est-ce que j'ai d'autre dans ma, Gibt noch andere Dinge? je ne sais plus. Ich weiß eigentlich J'ai nicht mehr so ganz oublié. genau. Il Habe est ich tard. vergessen. Mais voilà, tout un ensemble Aber, d'instruments de es conquête gibt, de long terme de l'appareil d'État. Sozusagen, ich schlage da Wege vor, wie man sich den Staatsapparat auf lange Frist aneignen kann. Je voulais ajouter voilà, la bataille pour la transformation des systèmes culturels et pas seulement légaux. Ich wollte noch hinzufügen, die Transformation der Kultursysteme, qui renvoie à ce que je disais tout à l'heure sur Michel Alexander, was auf das verweist, was ich zuerst über Michel Alexander gesagt habe. puisqu'avec des lois identiques et des lois différentes et des mœurs identiques, vous avez des résultats identiques. Il faut parfois savoir s'adresser aux mœurs plus qu'à la loi. Ich glaube, dass es wichtig ist, ich habe ja zuerst davon gesprochen, dass wenn man die Gesetze ändert, sich die Sitten aber nicht ändert, dass man kein verändertes Resultat hat. Das heißt, man muss sozusagen die Gewohnheiten und die Sitten ändern, um auch wirklich dann eine Veränderung zu haben. Et donc à la gauche qui est très occupée par la figure de la grève, la manifestation, la pétition, etc. J'essaye d'opposer une gauche de l'action directe, de la guérilla juridique, de l'infiltration et de la bataille culturelle. Und ich finde, dass die Linke derzeit hauptsächlich mit Konzepten wie Streik, Demonstration und Petitionen beschäftigt ist. Und ich finde, dass wir uns viel mehr konzentrieren sollten auf direkte Aktionen, Guerilla und Infiltration des Staates. Das klingt doch gut. Ich muss jetzt auf die Zeit gucken. Wir wollten das, ich kann mir vorstellen, dass wir die Fragen erweitern sollten, dass wir hier nicht nur im eigenen Saft kochen. Wir haben, glaube ich, noch
Viertelstunde, 20 Minuten. Wir haben ein Saalmikrofon, mit dem wir jetzt herumgehen. Und Sie fragen dann einfach. Ich sehe Sie leider nicht durch die blöden Scheinwerfer. Ich würde vielleicht noch eine Frage vorher, die natürlich in der Natur dieser Logik liegt, stellen wollen oder noch einen Punkt ansprechen wollen. Das ist die Frage der Gewalt und der Begrenzung der Gewalt. Also wie gibt es da was kann Gewalt begrenzen? Also wenn Gerechtigkeit sein soll, also ein vitalistisches Prinzip, die Unversehrtheit der Körper und des Lebens. Aber wie weit kann Gewalt gehen, wenn sie das erreichen will gegen andere, die das behindern und damit selbst, also diese Widersprüchlichkeit, in dem gibt es da gibt's da einen Leitfaden in deinem, mit dem du Entscheidungen in diesem Bereich begründen könntest? Oder ist das einfach so, dass man Gewalt ausüben muss und fertig? Was ja eine alte Diskussion ist. Wir haben das in Deutschland mit der RAF gehabt und C'est vrai que moi je dirais de manière très rapidement. Parce also ich werde das jetzt ganz schnell et je sais que même si c'est intéressant, c'est toujours dur d'écouter quelqu'un pendant wenn es interessant ist, weiß ich, dass es vielleicht trotzdem anstrengend ist, jemandem sehr lang zuzuhören. Von einem statischen Gesichtspunkt aus ist die Nichtanwendung von Gewalt hat keinerlei politische Effizienz. Parce que même une politique qui va lutter contre la violence, eine Politik, die gegen die Gewalt kämpft, suppose la contrainte fiscale. Voraus, dass es zumindest eine Steuerhoheit gibt und si eine Steuergewalt gibt. Wenn wir Schulen und Spitäler finanzieren wollen, il faut prélever des impôts à des gens qui veulent pas les payer. Müssen wir Geld Leuten wegnehmen, die es nicht zahlen wollen. Et donc ça veut dire que vous recourez à la violence de l'appareil d'État. Es wird Gewalt von Seiten des Staates ausgeübt. Donc même les politiques anti-violentes supposent la violence pour se constituer. Eine gewaltfreie Politik basiert auf Gewalt, dann überhaupt effizient sein zu können. Mais d'un point de vue d'un horizon utopique, in einem utopischen Horizont, moi, mon modèle non violent, wäre mein gewaltfreies Modell, c'est l'utopie de Robert Nozick, und das ist die Utopie von Robert Nozick, qui est un penseur libertarien. Das ist ein libertärer, libertaire plus que libertaire, libertarien, libertarianischer Denker. Dans un livre qui s'appelle Anarchie, État, Utopie. Und hat ein Buch geschrieben, Anarchie und utopischer Staat. Où en fait ils disent qu'il faudrait arriver à faire. Sagt man müsste. C'est un monde où on pourrait choisir son monde. Son monde, son État. Es müsste möglich sein, eine Welt zu schaffen, wo man seinen Staat, seine Welt selbst wählt. C'est-à-dire, das heißt, quand vous avez une élection comme aux États-Unis, wenn Sie eine Wahl haben, wie zum Beispiel in den Vereinigten Staaten, vous avez 50% des gens qui votent Trump. Sie 50% von Leuten, die für Trump et 50 pour Biden. 50 für Biden zum Beispiel. Pourquoi s'obliger à cohabiter? Pourquoi s'obliger à cohabiter? Warum muss man dann zusammen sozusagen gehen? Pourquoi faire des formes politiques qui obligent que les uns vont imposer leur volonté aux autres? Warum müssen wir politische Formen leben, wo die einen ihren Willen den anderen auferlegen? Ce serait beaucoup plus intéressant de casser le pays en deux. Viel interessanter, das Land in zwei zu teilen. Ah oui, et chacun choisirait la légalité. Jeder kann dann sozusagen das Gesetz oder das Gesetzessystem wählen, dem er sich unterwerfen will. Nozick dit que l'utopie libertarienne est une utopie, une méta-utopie. Das ist eine Meta-Utopie. C'est-à-dire un monde dans lequel il y aurait des îlots avec chaque utopie qui serait réalisée. Es verschiedene Inselchen gäbe für jede Utopie, die zustande kommt. Dans un pays, on fait l'utopie communiste. In einem Land zum Beispiel eine kommunistische Dans Utopie. Un pays, on fait l'utopie libertarienne. Oder die libertäre Utopie l'utopie social-démocrate habermasienne en Allemagne. Sozialdemokratische Utopie zum Beispiel in Deutschland. Et vous donnez à tout le monde le droit de sortir. Sie geben allen das Recht,
aus ihren eigenen Utopien rauszukommen. Et l'important, c'est ça, c'est Und le droit de das ist sortie. das Wichtige, also das Recht, ein System verlassen zu dürfen. C'est pour ça que c'est des Und penseurs qui deswegen, sont favorables à la migration inconditionnelle. Sind diese Personen für ein bedingungsloses Migrationsrecht, Comme droit de choisir sa légalité. das heißt, für das Recht, sein eigenes Gesetzessystem wählen zu On dürfen. vote par les pieds Also, das heißt, man stimmt dann mit den Füßen ab et pas dans l'isoloir. und eben nicht anders. Et bien ça, c'est une Und société non das violente. ist eine gewaltfreie Gesellschaft. Parce qu'on peut choisir la Weil société dans laquelle on man vit. die Gesellschaft wählen kann, in der man leben Et on n'est will. pas soumis à l'utopie des Und autres. man ist nicht in so einem Fall einer Utopie von anderen unterworfen. Perfekt. Ist nicht von mir, sagt er. Ich sehe so schlecht, oder mit den Kamera blind. Wir hören hier nichts. Wir sehen und hören nichts hier. Wir sind auf unserer eigenen Insel. Hallo, hallo? Ja. Hört man mich? Okay. Ja, erstmal vielen Dank für das Gespräch. Können Sie ein bisschen lauter sprechen, bitte? Ja, also erstmal vielen Dank für das Gespräch, wollte ich sagen. Ich habe nochmal eine Frage, die darauf eingeht, auf die Rolle der Soziologie oder politischen Bewegungen. Du hast ja gesagt, Soziologie sollte einen transformativen Charakter haben oder Gesellschaft nicht nur beschreiben, sondern auch verändern können. Die Frage ist aber jetzt, also war die Soziologie oder generell politische Bewegungen nicht dann auch sehr erfolgreich, wenn sie es geschafft haben, die Widersprüche zwischen normativen Ansprüchen einer Gesellschaft und der Realität gerade aufzuzeigen? Und das konnten sie ja immer nur, indem sie sich auch den Begriffen bedient haben, die eben da war. Also zum Beispiel gibt es diese Geschichte der haitianischen Revolution, die unmittelbar nach der französischen Revolution erfolgt ist, wo sich die schwarzen Jakobiner von der französischen Macht befreit haben und die erste sozialistische Republik gegründet haben, die es auf dieser Welt gab. Und das haben sie auch nur geschafft, indem sie gesagt haben, ihr haltet eure eigenen Prinzipien von Gleichheit, Freiheit und Solidarität nicht ein und wir versuchen das diesmal wirklich in die Realität umzusetzen. Und es war der erste Staat, der die Staatsbürgerschaft begründet hat, nicht auf Werten wie Herkunft oder sondern auf einer universellen Staatsbürgerschaft. Also auch da wurde immer mit den Begriffen gearbeitet, die da waren, aber halt über sie hinausgetrieben. Und ich frage mich jetzt einfach, wie das in deiner Perspektive funktionieren soll, wenn man sich ganz den Begriffen entledigen soll oder sie abweist. Also was hat man dann noch übrig? Man kann ja nicht von einem externen Standpunkt irgendwo sprechen und handeln. Je crois que j'ai compris de la question. Ich hoffe, ich habe jetzt die Frage richtig verstanden. Si je dis mal, vous me dites Wenn ich dann nicht so richtig antworte, sagt es mir. que les catégories Also- mystificatrices de la politique Die mystifizierenden Kategorien der Politik peuvent avoir été aussi au fondement de révolutions progressistes. können natürlich auch für progressive Bewegungen verwendet werden Et elles peuvent aussi avoir une dimension und können auch inspirante. eine inspirierende Dimension haben. Et est-ce qu'on peut Und- ne pas fonder la politique sur ce type de représentation, die même si on Frage- sait qu'elles sont fausses? Und die Frage war jetzt für mich sozusagen, kann man zum Beispiel Veränderungen nicht auf solchen Dingen fußen lassen, auch wenn man weiß, dass sie falsch sind? Ja. Richtig? Ja? Die Frage war, ob wir es richtig verstanden haben. Dass sie noch nicht verwirklicht sind.
Also dass die Begriffe noch nicht verwirklicht sind, sondern eben zum Beispiel in der kapitalistischen Gesellschaft Gleichheit zwar ein Ideal ist, das irgendwie da ist, aber halt nicht verwirklicht und dass gerade in diesem Widerspruch eine unheimliche transformative Kraft auch für politische Bewegungen stecken kann. En fait, je vais vous dire la vérité, je ne sais pas quoi répondre. Mais c'est pas parce que c'est wenn pas ich jetzt mal die Wahrheit sagen soll, weiß ich nicht, was ich da jetzt c'est parce antworten qu'en soll. fait, je suis très fatigué. Aber ich glaube, ich bin einfach zu müde. En fait, c'est très dur d'improviser des réponses. Ja, es ist richtig schwierig, da so Antworten zu improvisieren. Et je sais le faire, je suis un professionnel. Und ich bin ein Profi. Mais peut-être vous allez me parler après, mais là, je trouve pas Wir une können manière de vous répondre intelligemment. Vielleicht Donc, je können wir préfère nachher pas noch mal inventer kurz quelque reden, aber chose. ich finde da jetzt keine intelligente Antwort Ça drauf. sert à rien d'inventer juste pour inventer. Hat keinen Sinn, dass ich da irgendwas erfinde, um irgendwas zu sagen. Okay. Ich habe eine Frage betreffend dieser Unterscheidung zwischen formalistisch und substantialistisch und der Mystifizierung. Du warst da sehr streng mit dem Demokratiebegriff, wie der formalistisch und so weiter verwendet wird. Aber ich habe den Eindruck, dass dein Begriff der Gewalt eigentlich, wenn das dann inkludiert, dass ich Steuern zahlen muss, genauso wie dass man mich totschlägt, dass der Begriff auch sehr formalistisch ist und da jedenfalls eine Mystifizierung irgendwo stattfindet. Also die Gewalt ist eben eine, gewissermaßen, ganz egal wie schlimm. Müsste man da nicht Unterschiede machen, um glaubwürdig zu sein? Unterschiede im Begriff der also, Gewalt. Ja, genau, was jetzt Gewalt ist. Also wenn man sagt, natürlich, ich bin zwar für gewalttätigen Umsturz, aber wir leben ja eh schon in der Gewalt, weil wir Steuern zahlen müssen sozusagen. Ja. Je comprends qu'il ne faut pas Ich verstehe, dass wir utiliser la violence comme un mot Gewalt nicht métaphorique. als metaphorisches Wort verwenden sollten. Et très souvent, c'est ce qu'on fait en Und fait. das ist de facto sehr oft das, was gemacht On emploie wird. beaucoup le mot Man violence pour verwendet décrire das Wort, tout et n'importe quoi. Gewalt sehr, sehr oft, um alles und nichts zu beschreiben. Mais sur la question de Aber l'impôt, par exemple, Zum Beispiel bei der Frage der Steuern. la contrainte fiscale, c'est la prison. Steuergewalt oder Steuerhoheit oder die Ausübung von Steuerhoheit, das ist Gefängnis. À juste titre, Benjamin, dans Critique de la violence, Benjamin kritisiert zu Recht diese Art von Gewalt. dit que la Und violence d'un sagt, ordre juridique die Gewalt, die einer juristischen Ordnung, einer ne se réduit gerechtlichen pas au Ordnung, moment physique de la contrainte policière, ist nicht nur auf den Augenblick begrenzt, wo man wirklich physische Bekanntschaft mit physischer Gewalt von Polizisten macht, mais que les comportements sont sondern fondés sur l'anticipation de la possibilité de cette contrainte. dass diese Bewegungen begründet sind oder vorweggenommen werden dass vorweggenommen wird, dass diese Gewalt ausgeübt werden könnte und dass dadurch schon sozusagen Gewalt ausgeübt wird. Et je pense que Und une ich politique qui denke, voudrait être dass eine Politik, non violente ou moins die violente, gewaltlos oder weniger gewaltvoll sein wollte, c'est plutôt une politique qui eine ne Politik prend pas aux gens sein, quelque chose qu'il leur a donné, müsste, die nicht den Leuten etwas nimmt, das man ihnen gegeben hat, sondern mais qui ne leur donne pas. Die ihnen etwas nicht gibt. Donc par exemple, limiter heißt, les revenus, Zum Beispiel abolir l'héritage, Einkommen beschränken Voilà. oder das Erbrecht abschaffen. limiter Oder l'appropriation capitaliste à la base. Schon einmal die kapitalistische Aneignung beschränken, also ihnen etwas nicht geben. Ce n'est pas donner un Das- salaire et le reprendre, Also es geht jetzt nicht darum, ein Gehalt zu zahlen und das dann wieder wegzunehmen, mais c'est ne pas le donner. sondern vielleicht es nicht zu geben. Et donc à ce moment-là, on peut Und fonder de la répartition dann kann man sur un die financement non violent. En fait. Verteilung auf einer gewaltfreien Finanzierung basieren. Et- ouais. Merci.
Alors, merci. Si je peux me permettre de parler en français, peut-être. Oui, mais plus fort, s'il vous plaît. Oui, c'est beaucoup plus, peut-être plus compréhensible. Alors, je voudrais dire, je partage, d'abord, je vous remercie de votre lecture et que je partage tout à fait votre idée de la Non-Violence en Politik. Parce que Also vielen Dank für den Vortrag. Ich bin einer Meinung mit Ihnen, was diese Idee der Gewaltfreiheit betrifft. De la non-violence en politique pour régler les problèmes. In der Politik, Probleme zu regeln. Oui, parce qu'en réalité, même j'ai pu constater même ces gens qui font, comment dire, le djihad en posant des bombes. Je me demande, peut-être qu'en tant que musulmans, ils n'ont pas fait attention à un passage du Coran aussi qui dit le vrai djihad, c'est la non-violence en fait, c'est la bataille, c'est comment dire. Ich will just traduire. Also, und diese Leute, die dann in den Dschihad gehen, die haben vielleicht den Koran nicht richtig gelesen. Es gibt nämlich auch Passagen im Koran, wo gesagt wird, dass der wirkliche Dschihad die Gewaltfreiheit ist. Comment dire, c'est de faire attention de ne pas utiliser la violence. Also, dass die Herausforderung darin besteht, keine Gewalt anzuwenden. Et ça s'appelle dans le Coran Jihadul Nafsi. Ça veut dire faire le djihad en soi-même. C'est-à-dire que also den Dschihad in sich selbst machen. Das ist eine bestimmte Bezeichnung für einen Dschihad? Exakt, Jihadul Nafsi heißt in Arabisch. Ja, das ist möglich, aber ich kann das nicht. Also es ist eine bestimmte Form von Dschihad für mich. Ja, das ist nur eine Passage vom Koran. Et je voudrais juste encore dire que votre traductrice certainement a eu parfois des difficultés et je pense que c'est parce qu'il y a beaucoup de déclinaisons en langue allemande et française. Par exemple, je vous avais parlé d'une parution qui doit venir et qui doit être traduite. J'espère que dans cette parution, il n'y a pas cette phrase l'habit ne fait pas le moine, parce que le même proverbe en allemand veut dire l'habit fait la personne, c'est-à-dire que Kleider machen Leute, qui veut dire en français l'habit ne fait pas le monde. Darf ich Sie bitten, ich habe es jetzt ganz schlecht verstanden, könnten Sie das vielleicht nochmal auf Deutsch sagen? T'as compris? Oui. Je veux dire, j'espère que dans votre prochain livre, il n'y a pas ça. Il n'y a pas de l'habit ne fait pas le moine, parce que l'allemand l'aurait traduit l'habit fait le moine en fait. Alors on est tranquille. Ok. J'ai pas compris. C'était une blague. C'était très bien. C'est bon là? Okay. C'est bon. Es ist spät, wir sind schon, glaube ich, über 2 Stunden. Wir haben es ja gut gehabt, wir haben keine Maske aufgehabt, aber Sie haben eine aufgehabt, manche sind schon weg, sehe ich. Ich möchte mich einfach bedanken bei Ihnen, dass Sie so lange ausgehalten haben, trotz dieser Atembeschränkung. Ich möchte dem Team des Schauspielhauses noch einmal danken, dass Sie alles so gut arrangiert haben und so gut mit uns zusammengearbeitet haben. Und natürlich besonders Isolde für ihre wirklich harte Übersetzungsarbeit. Dankeschön. Also ich habe versucht, ich muss es manchmal ein bisschen zusammenfassen, es war bestimmt nicht ganz vollständig, aber ich habe versucht, die Essenz rüberzubringen. Und manchmal mit Ihrer Hilfe ein bisschen. Und nicht zuletzt Geoffrey, dass er 2 Stunden ausgehalten hat, er ist auch schon müde. Und dass er extra aus Paris dafür gekommen ist. Das finde ich eigentlich sehr nett. Ich hoffe, Sie haben zumindest zustimmt oder ablehnt oder provoziert ein Gefühl bekommen für das, was er macht. Das Buch können Sie erwerben. Dort ist ein Büchertisch. Und nicht nur, dass Sie es erwerben können, Sie können auch er signiert auch seine Bücher. Das ist eine einmalige Gelegenheit. Das würde ich Ihnen noch mitgeben. Also vielen Dank. Okay.